Adolf Eichmann, most elusive of the major Nazi war criminals, will be tried in what some people call the trial of the century. Da blieb mir ja nichts anderes übrig, da musste ich gehorchen, was befohlen war. שתי בערב, אני מזכיר לנאשם שהוא מעיד עדיין בשבועה. jawohl, ich bin mir dessen bewusst. כן, הדבר ידוע לי.
ובכן, כדי לסכם את פרשת ההוראות לגבי השילוחים למזרח. Also die Angelegenheit der Deportationen nach dem Osten zusammenzufassen. הסיבה שנתת הוראה לרטקה פעם לדווח לאורניינבורג ופעם לא לדווח לאורניינבורג הייתה מה? Was war also der Grund, dass Sie den Röttke anwiesen, einmal nach Oranienburg zu berichten und ein anderes Mal nicht zu berichten? Ich musste ihm die Anweisung geben, die ich selbst bezog. עליי היה לתת לו את ההוראות שקיבלתי בעצמי. טוב, אבל מה הייתה הסיבה הזאת? Ja, aber was war der Grund? Das kann ich mir heute nur so vorstellen, dass im damaligen Generalgouvernement eben der höhere SS- und Polizeiführer bzw. sein SS- und Polizeiführer Globoschnik zuständig gewesen ist. את זאת אני יכול לתאר לעצמי רק שאז בשטח הממשל הכללי המפקד הבכיר של ה-SS והמשטרה הייתה לו הסמכות לגלבוצ'ניק ולמפקד שלו. Inwiefern nun Globoschnik die Sache mit Pohl behandelt hat, das entzieht sich meiner Kenntnis. Ich habe den Verteiler ja auch bekommen. באיזו מידה עסק גלובוצ'ניק בפולין, זאת גם כן אני יודע, גם אני קיבלתי את רשימת התפוצה הזאת. לא בפולין, עם פול. עם פול. באיזו מידה היה לגלובוצ'ניק קשר עם פול, זאת אינני יכול להגיד, גם לי הייתה רשימת התפוצה הזאת. טוב, מה שאינך יכול להגיד, אינך מתבקש להגיד. Was Sie nicht sagen können, werden Sie auch nicht ersucht zu sagen. אני מבקש שתאמר מדוע בחתימתך הורית פעם לרטקה לדווח לאורניינבורג ולאושוויץ לגבי שילוח יהודים ופעם הורית לו להימנע מדיווח זה. Was ich von Ihnen wissen möchte, ist nur, warum gaben Sie Röttke einmal Weisung, und zwar mit Ihrer Unterschrift, Oranienburg und Auschwitz zu berichten über die Deportation von Juden, und ein anderes Mal wiesen Sie ihn an, davon abzusehen. Weil der Verteiler besagte, Transporte, die in das damalige Generalgouvernement gingen, wurden nicht irgendwie rückgemeldet oder gemeldet an Oranienburg über meine Dienststelle, sondern nur die Transporte, die nach Auschwitz gingen. Ich kann nicht anders sagen, als wie, dass ich die diesbezüglichen Verteiler selbst bekommen habe. כי המשלוחים אשר היו הולכים לממשל הכללי לפי רשימת התפוצה של הדינים וחשבונות לא היו מוסרים עליהם דין וחשבון לאורניינבורג דרך לשכתי, אלא רק באשר למשלוחים שהיו מגורשים בכיוון אושוויץ. וגלובוצ'ניק היה חוזר ומדווח לך על זה שקיבל את המשלוחים. Und Globocznik seinerseits berichtete Ihnen wieder, dass er die Transporte empfangen hatte. Das Dezernat 4B4 musste über jeden Transport, wenn es ankam, musste die Empfangsbestätigung Sagen Sie ja oder nein? Jawohl. כן, טוב. על המחלקה 4, בית 4 היה למסות דין וחשבון על כל המשלוחים, כן. ושגלובוצ'ניק עוסק ברצח יהודים אלה, זאת ידעת משנת 41. Und dass Globocznik sich mit Mord dieser Juden befasst, das wussten Sie seit 1941. Das wusste ich seit dem Auftrag Heydrichs, mich dorthin zu begeben. זאת Jawohl, אומרת das משנת war 41 פשוט, כן? זאת ידעתי מאז קיבלתי את ההוראה מטעם היידריך לנסוע שמה. Das heißt ganz einfach seit 1941. seit dem Herbst 1941. Jawohl. מאז סתיו 1941, כן. סיפרת לנו רבות על זה שתפקידך היה בעצם לטפל בלוחות היסעים. Sie erzählten uns vieles darüber, dass Ihre Aufgabe eigentlich die Erstellung von Fahrplänen war. אבל האמת היא שאף פעם לא היית במיניסטריון הרכבות, ואף פעם לא השתתפת אפילו בישיבה בה הוסדרו ההיסעים, ואת כל זה עשה בשבילך נובק.
כפי שאמרת בעמוד 3546 של הודעתך. Aber die Wahrheit ist, dass Sie kein einziges Mal im Eisenbahnministerium waren, dass Sie niemals an den Fahrplansitzungen teilnahmen und dass das alles für Sie Novak tat, wie Sie auf Seite 3546 Ihrer polizeilichen Vernehmung sagten. Das ist auch richtig, denn Nowak war Sachbearbeiter in diesen Sachen, hatte Befehl, diese Sachen im Reichsverkehrsministerium zu erledigen. Aber damit ist der Fahrplan ja nicht erledigt und die Fahrplanangelegenheiten. זה גם נכון, כי נובק היה עובד מדור ותפקידו היה להסדיר את הדברים האלה במשרד התחבורה הממלכתי, אולם בזאת עדיין לא מסתיימים הדברים ואין לוח ההיסעים עדיין הוא מורכב. Im Gefolge hat er ja dann die vielen hundertfältigen bürokratischen, wie soll ich mal sagen, Bearbeitungen im Gefolge, wie dies ja die Dokumente zeigen. בהמשך לכך באים, איך לומר זאת, כל הטיפולים המשרדיים כפי שמוכיחים המסמכים. כן, זה ברור לי. אני יודע שגירוש יהודים זאת היא תוצאה של פעולה ממושכת ולא פשוטה, ובעצמך נתת לזה גם ביטוי. Ja, das ist mir klar. Ich weiß, dass die Deportation von Juden die Folge einer langwierigen und langer dauernden Tätigkeit ist und Sie selbst erzählten das doch. זה הצריך קודם לסמן את היהודים, לאתר אותם, לרכז אותם, ורק אחר כך אפשר היה לשלח אותם. זה ברור לי. Dazu waren erst notwendig die Kennzeichnung der Juden, ihre Feststellung und ihre Konzentration. Und dann erst konnte man sie deportieren. Das habe ich so auch ausgesagt. כן. כן, כך גם העידותי. כן, למשל באותו סליל 77, Zum Beispiel in diesem Band 77. אתה אמרת, כן, בן אדם מתאר לעצמו שזה פשוט ככה לגרש, לתת פקודה ומגרשים, מכניסים אותם לקרונות. איזה עמוד זה? זה בעמוד 24, אדוני, של סליל 77, זה לא כלול בהודעה. כן. הנה אני אקרא לך מה שאמרת על זה. Ich werde Ihnen also vorlesen, was Sie darüber sagten. Ja, ein Mensch, der sich nicht vorstellt, der sich vorstellt, Befehl ist gegeben zu evakuieren, hat den Befehl gegeben, jetzt raus damit, rein in Waggons und ab. So ist es in Geistern offenbar herumgeschwirrt. Dass hier eine Sisyphus-Arbeit an verwalttechnischen Obliegenheiten vorher zu erfüllen sind, davon machen sich die Leute ja gar keinen Begriff. וזה נכון. Und das stimmt auch. Ich muss es zugeben, es ist Ja, so ja. gewesen. Denn ich konnte ja nicht schalten und walten, wie ich wollte. עליי להודות בכך, כך זה היה, אני לא יכולתי למשול ולנהל כפי שרציתי. איזה עמוד זה? 24, אדוני, בסליל 77. כן, תרגום המובאה שמקודם, כן, אדם עומד כאן ואינו מתאר לעצמו כלל, מתאר לעצמו ככה סתם, נותנים פקודה לפנות, מהרייש נתנו פקודה ועכשיו החוצה, להטעין על קרונות ולצאת. ככה זה כנראה התהלך להם במוח, אבל לא היה לאנשים האלה כלל מושג שיש כאן עבודת סיזיפוס בשטח המנהל והטכניקה, שיש כאן משימות לרוב. כן, זה נכון, אני מסכים, הייתה עבודה גדולה. Ja, ich stimme dem bei, das war eine große Arbeit. למשל, צריך היה לפתור גם את בעיות הרכוש. Man musste zum Beispiel auch die Vermögensprobleme lösen. אתה סיפרת לנו פה על הפרינציפ הטריטוריאלי,
רק שכחת דבר אחד לספר, שאתה הוא אשר ביקשת את הפתרון לבעיות הרכוש, ואתה הוא אשר בעקב יזמתך נתכנסה במיניסטריון החוץ ב-30 ליולי 42 אותה ישיבה שקבעה את הטריטוריאל פרינציפ. הנה תקרא, בתף 744. Sie erzählt uns hier von dem Territorialprinzip. Sie vergaß nur eines zu erwähnen, dass Sie es waren, der die Lösung der Vermögensprobleme forderte und dass auf Ihre Initiative im Auswärtigen Amt am 30. Juli 1942 eine Besprechung einberufen wurde zur Lösung dieser Probleme. Ich lese Ihnen jetzt vor, was Sie sagten. תף 744, 147 שלנו. TAF 744 in unserer Nummer 147. הנה תסתכל. Sehen Sie sich das an. לא, זה הטיפול ביהודים בעלי נתינות זרה. זה עניין הטריטוריאל פרינציפ. כן. אז זה אתה ביקשת שימצאו פתרון לזה, והפתרון נמצא בהתייעצות יחד איתך. Sie also verlangten, dass hier eine Lösung gefunden würde und die Lösung wurde mit Ihnen zusammen gefunden. Die Lösung wurde gefunden, nachdem die 11. Verordnung durch Betreiben des Innenministeriums Abteilung 1 rausgekommen ist und der Befehl erging, dass diese Regelung auch in den besetzten Gebieten Anwendung findet. Diese Angelegenheit hat ein Sachbearbeiter von mir bearbeitet, gemäß Befehl, selbstverständlich, und es musste gemacht werden. Das war der Befehl von oben in Angleichung eben an die 11. Verordnung. כן, זה היה לאחר שיצאה התקנה מטעם מיניסטריון הפנים, האגף הראשון, והוחלט שגם תחול על השטחים הכבושים, ועשה עובד מדור שלי, והיה עליו לעשות זאת כדי להשוות את הדברים לתקנה ה-11 לפי הפקודה. וכאשר מיניסטריון החוץ כותב בתף 194, 508 שלנו, בעמוד השני, באותו עניין. Und wenn das Auswärtige Amt schreibt, und zwar in TAF 194 oder unsere Nummer 508, auf der zweiten Seite in derselben Angelegenheit, שבהסכמה עם המשרד לביטחון הראשי לביטחון הרייך נקבע עיקרון הטריטוריאלי לגבי רכוש נתינים זרים, פירושו שזה בהסכמה איתך. dass in Übereinstimmung mit dem Reichssicherheitshauptamt das Territorialprinzip für diese Fälle festgelegt wurde, so bedeutet das, dass es in Übereinstimmung mit Ihnen ist. Jawohl, das bedeutet das, aber nicht, dass ich die Initiative gehabt habe und dass ich das angeordnet hätte. Das muss ich bestreiten. כן, זה פירושו של דבר, אך לא מסתבר מכאן שאני הוא אשר יזמתי זאת, שאני הוא אשר פקדתי על כך, על זאת עליי לתת הכחשה. מכל מקום, אתה הוא אשר יזמת את הישיבה אשר בה נקבע העיקרון הטריטוריאלי, כפי שראינו במסמך שהצגתי לך. Sie aber jedenfalls sind es, der die Sitzung hervorrief, in der das Territorialprinzip festgelegt wurde, wie wir sahen. In diesem Dokument. Jawohl, ich als Person bin es selbstverständlich nicht, denn ich hatte Weisung gemäß in Anschluss an die 11. Verordnung, diese Sache dem Auswärtigen Amt mitzuteilen. Steht da hier nicht Eichmann? Da steht Eichmann und Oder oben... täusche ich mich? Nein, nein, da steht Eichmann drunter, das ist ganz wichtig. Aber es ist nicht meine Initiative. אני אישית לא נתתי את ההוראה, זאת הייתה הוראה אשר הייתה בעקב תקנה מספר 11 והיה להודיע למיניסטריון החוץ. האם לא כתוב כאן אייכמן או שאני טועה? לא, כאן כתוב אייכמן. אפשר לקבל את זה?
295 שלנו, הוצאת לכל השטאפו-לייטשטלן וגם לרשויות אחרות באזורי הכיבוש הוראה לעצור את כל היהודים נתיני ארגנטינה והורית להעביר אותם לברגן-בלזן. In TAF 500, 295 unserer Nummerierung, gaben sie die Weisung an alle Stapo-Leitstellen und auch an andere Stellen im besetzten Gebiet, die alle Juden argentinischer Staatsangehörigkeit zu verhaften und nach Bergen-Belsen zu schicken. והורית להעביר אותם לידיו של דוקטור זיידל. Und sie gaben die Weisung, diese dem Dr. Seidel zu übergeben. דוקטור זיידל זה היה איש המחלקה שלך, נכון? Dr. Seidel gehörte Ihrem Referat an, nicht wahr? Gehörte, aber um jene Zeit gehörte er nicht dem Referat an, sondern um jene Zeit war er abgestellt. Jedenfalls nicht zu 4B4. נמנע, אבל באותו זמן לא נמנע עם המחלקה שלי, כי באותו זמן נספח אל מקום אחר. עד מתי היה שייך למחלקה שלך? Bis wann gehörte er Ihrem Referate an? Das weiß ich heute nicht, aber das ließe sich in den Personalakten sofort und unverzüglich feststellen. זאת אינני יודע כיום עוד, אבל אפשר מיד לעמוד על כך תוך עיון בתיקים האישיים. אז מניין אתה יודע שבאותו יום הוא לא היה שייך למחלקה שלך? Woher wissen Sie also, dass er an jenem Tage nicht Ihrem Referate angehörte? Weil Seidel um jene Zeit ein Lagerteil in Bergen-Belsen führte, und zwar die, glaube ich, Zivilinternierten hießen sie, und dieses Lager unterstand nicht 4B4. Aus diesem ganz einfachen Grunde muss ich schließen und kann ich auch schließen, dass Seidel nicht dem Dezernat 4B4 angehörte. כי זיידל עמד באותו זמן בראש חלק מחנה ברגן-בלזן, נדמה לי שזה היה מחנה העצירים האזרחיים, וזה פשוט מאוד מסיבה זאת, אני מסיק שהוא לא נמנה אז עם אנשי 4ב4. מה היה העניין שלך לעצור את כל היהודים נתיני ארגנטינה? Es war nicht Ihre Angelegenheit, Was hatten Sie damit zu tun, warum hatten Sie alle argentinischen Staatsgehörigen festzunehmen? Ich kann mir heute nur vorstellen, dass der Befehl dazu erging, nachdem Argentinien Deutschland den Krieg erklärt hat. Ich kenne das Datum jetzt nicht, ich weiß es nicht, aber nur so kann ich mir das vorstellen, dass das in einem ursächlichen Zusammenhang stehen muss. אני מניח שההוראה הזאת באה עקב הכרזת המלחמה שהכריזה ארגנטינה על גרמניה. אינני יודע את התאריכים כרגע, אבל אני מניח שרק בהקשר כזה היו הדברים. השאלה הייתה, מדוע אתה עסקת בכך? אז מחלקתך מטפלת ביהודים גם כשמעצרם בא כתוצאה מהכרזת מלחמה. Ihr Referat beschäftigt sich also auch mit Juden, nur wenn ihre Verhaftung wenn ihre Verhaftung infolge des Kriegsausbruches kommt. Ja, wenn ich den Befehl dazu bekam, natürlich. כן, מובן מאליו כשאני מקבל הוראה פקודה לכך. וגם פירוק גטאות וההחלטה להעביר יהודים למחנה ריכוז זה עניין המחלקה שלך, נכון? Und auch die Auflösung von Ghettos und der Beschluss, Juden in Konzentrationslager zu verbringen, obliegt Ihrem Referat, nicht wahr? Nein, das obliegt meinem Referat nicht, genauso wenig wie ich den ursächlichen Befehl zur Verhaftung dieser Juden argentinischer Staatsangehörigkeit geben konnte. לא, זה לא עניינה של המחלקה שלי, ממש כפי שלא יכולתי אני לתת את הפקודה המקורית למעצרם של יהודים אלה בעלי נתינות ארגנטינית. Die Liquidierung der Ghettos befahl Himmler persönlich und damit wurden beauftragt, soviel ich weiß, im Generalgouvernement stationierte Verbände oder Einheiten. Nicht aber das Dezernat 4B4. על חיסול הגטאות הורה הימלר בעצמו, וביצוע חיסול הגטאות הוטל לפי מיטב ידיעתי
על ארגונים או יחידות אשר היו באותו זמן בשטח הממשל הכללי, אך לא על המחלקה 4ב4. לא נראה מה שאמרת בחקירה במשטרה. אני מפנה אותך לעמוד 3116. Wollen wir also sehen, was Sie in Ihrer polizeilichen Vernehmung sagten. Ich verweise Sie auf Seite 3116. אחרי שיחה בעניין ליצמנשטט, שאל אותך לס, פקד לס. Nach einem Gespräch über den Fall Litzmannstadt fragte sie Hauptmann Less. Aber in anderen Fällen, wo Ghettos aufgelöst wurden und denen die Entscheidung vorlag, die Insassen des Ghettos in ein anderes Konzentrationslager zu bringen, Eichmann A., das ist eine Sache gewesen, die aufgrund des Deportationsbefehls, dem vom Reichsführer SS kam, in diesen Belangen lässt. Das musste also über Sie gehen. Ja, das musste über mich gehen. Das musste über 4b4 dann gehen. Also nachon, מה שאמרת? Stimmt es? Ist es also richtig, was Sie sagten? Dazu habe ich zu sagen, das wird der Nummernhinweis geben. Da habe ich damals verwechselt Litzmannstadt mit Warschau, nämlich die Akte, Herr Generalstaatsanwalt, die Sie mir heute Vormittag hier vorlegten, wo es heißt, Vertreter von Kaltenbrunner. Ich glaube, der Hinweis von Hauptmann Less mit der Aktenbezeichnung TAF sowieso muss sich auf dieses Dokument beziehen. Ich habe in diesem Fall Litzmannstadt mit Warschau verwechselt und die Aktenserie besagt, dass Himmler die Umwandlung von Warschau oder Litzmannstadt, ich komme durcheinander jetzt, in ein Konzentrationslager angeordnet hat und dass Greiser dieses Konzentrationslager dann hintertrieben hat und es als Ghetto beibelassen wollte und dafür dann erwirkt hat, das machte Greiser, dass der arbeitsunfähige Teil von Litzmannstadt getötet wird. Damit hatte 4b4 nichts zu tun, die Akten liegen hier vor. Ich konnte das damals in dieser Genauigkeit nicht sagen, ich versuchte zu rekonstruieren, jetzt aber zeigen es die Akten ja ganz genau und haarscharf. תרגום המובאה. לס, אבל במקרים אחרים כשפוזרו גטאות וכשהייתה ההחלטה להעביר את יושבי הגטאות האלה אל מחנה ריכוז אחר, אייכמן, כן זה היה עניין אשר בא על יסוד פקודת הגירוש, בא מן הרייכספיהר אס-אס, בזה, בעניין זה, לס, אם כן זה היה מן הסתם עובר דרכך, אייכמן, כן, זה היה צריך לעבור דרכי, זה היה מוכרח לעבור דרך 4ב4. תשובת הנאשם. עליי לומר כי כאן התבלבלתי בין המספרים של המסמכים, אני התבלבלתי מן הסתם, אדוני היועץ המשפטי, בין לודג' לוורשה. הרי זה מכוון למסמך אשר הוגש לי לפני הצהריים, כאשר מדובר שם ממלא מקומו של קלטנברונר. כשהגיש לי הפקד לס את המסמך, תף, אינני זוכר עדיין את המספר, אז את ההערות שהעירותי בהן התכוונתי למסמך הזה שהוגש לי לפני הצהריים, והרבבתי מן הסתם את לודג' עם ורשה. אולם כאן בתיק כתוב בבירור, זה היה היטלר או הימלר יותר נכון, אני מתבלבל כאן, הוא אשר ציווה להפוך את לודג' למחנה ריכוז, אולם גרייזר זה ביקש להשהות ולא נחפז לבצע את הפקודה הזאת, אולם בעבור השאירו את לודג' בצורת גטו ולא מחנה ריכוז, היה צריך להתפשר ולשלוח את הבלתי קשרים לעבודה להמתה, את הבלתי קשרים לעבודה מגטו לודג'
לשלח להמתה. אבל זה לא היה תפקידה של המחלקה 4ב4, כפי שמסתבר בבירור מתוך המסמכים. כשהיידותי בחקירה המשטרתית לא ידעתי בדיוק את הדברים, שחזרתי אותם בערך לפי הזיכרון, אולם עתה לאור המסמכים מסתברים הדברים בדיוק מוחלט. תראה, אב בית הדין העביר לך את אותו החלק מן ההודעה שלך שאני מתייחס אליו. Der Gerichtspräsident sandte Ihnen diesen Teil Ihrer Vernehmung, auf den ich mich bezog. אתה דיברת קודם על ליצמנשטט, Sie sprachen vorher über Litzmannstadt ואחר כך שאלו אותך על מקרים אחרים, in anderen Fällen. und dann wurden Sie über andere Fälle gefragt. ואז אמרת שבכל המקרים האחרים פירוק גטאות והעברת התושבים למחנות הריכוז עבר אותך. Und dann sagten Sie, dass in allen anderen Fällen die Auflösung von Ghettos und die Überführung der Einwohner in Konzentrationslager über Sie ging. אז זה נכון או לא נכון? Ist das also richtig oder unrichtig? Es ist hier nicht deutlich zum Ausdruck gebracht. Deutlich wäre es, wenn es hieße, dass wenn das Ghetto aus der Aufsicht der örtlichen Sicherheitspolizeistelle entlassen wird, hier der Chef der Sicherheitspolizei des SD dazu seine Genehmigung erteilen muss. Und wenn ein Ghetto in ein Konzentrationslager verwandelt wird, erfolgt also die Übergabe gewissermaßen vom Reichssicherheitshauptamt bzw. Chef der Sicherheitspolizei und des SD in das Verwaltungs- und Wirtschaftshauptamt bzw. Chef des Verwaltungs- und Wirtschaftshauptamtes. זה לא כל כך ברור כאן. אילו היו הדברים ברורים, היה נאמר כלהלן. כשמעבירים גטו, אז הוא עובר מרשות מפקד משטרת הביטחון, ותחנת משטרת הביטחון חייבת לקבל את אישורו של ראש משטרת הביטחון כדי להפוך גטו למחנה ריכוז, ואז עובר המקום, אם אפשר לומר זאת, מרשות אחת לשנייה, מידיה של רשות המשרד הראשי לביטחון הרייך או ראש משטרת הביטחון וה-SD אל ידיו של המשרד הראשי למנהל ולמשק, או במילים אחרות לידיו של ראש המשרד הזה. טוב, זה לא ברור לי עכשיו. פה לא מדובר במשטרת הביטחון אלא ב-4B4. Das ist mir jetzt unklar. Hier ist nicht die Rede von der Sicherheitspolizei, sondern von 4B4. ופה אמרת דברים שהם לכאורה כלליים לגמרי. Und hier sagten Sie, כל המקרים האחרים. קודם נשאלת על ליצמנשטט, אחר כך מקרים אחרים. und Ich persönlich bin ja damals runterbefohlen worden nach Litzmannstadt. לא, אבל כפי שאמר... אני אישית צוויתי אז לנסוע ללודג'. קודם כל, אני רוצה שנבין את הכתוב. הדברים האלה אינם מתייחסים לליצמנשטט. vor allem möchte ich, dass das Geschriebene hier verstanden wird. Diese Worte hier beziehen sich nicht auf Litzmannstadt. שזה ברור מתוך חילופי הדברים עם פקד לס. Das geht klar aus dem האם אתה Wortwechsel מסכים lese? mit Hauptmann Löss hervor. Ja, Stimmen Sie dem zu? Jawohl, aber nicht für Ghettos zum Beispiel, die im Generalgouvernementsbereich gelegen haben. Da hatte das Dezernat 4B4 überhaupt nichts damit zu tun. אלא לאיזה... כן, אבל לא באשר לגטאות אשר לא היו בממשל הכללי. כאן לא הייתה בכלל סמכות של 4ב4. אלא לאיזה גטאות הכוונה? Sondern welche Ghettos sind gemeint? Wohl aber Ghettos, die in den neu zum Reich gekommenen Ostgebieten gehörten. Da hatten die örtlichen Staatspolizeistellen die sicherheitspolizeiliche Aufsicht. Ist nun so ein Teil oder so ein Ghetto in ein Konzentrationslager verwandelt worden oder auch abgefahren worden, dann musste dieses Ghetto aus der Aufsicht der örtlichen Sicherheitspolizei entlassen werden. Dazu bekam 4B4 den Befehl, diesen örtlichen Dienststellenleiter zu legalisieren, dass er diese Entlassung, dass er die Dienstaufsicht nunmehr aufgibt, und damit ging dieser Teil in die Befugnisse des Verwaltungs- und Wirtschaftshauptamtes über. So habe ich das
gemeint. So ist es auch gewesen und so besagen es auch die Akten, Herr Präsident. Zum Beispiel in Warschau, um nur einen anderen Fall zu nehmen, weil es hier heißt, in anderen רגע, Fällen. עמוד כאן, תן לתרגם את זה קודם. אבל באשר לגטאות, אשר למשל בשטחי המזרח שנכבשו זה לא כבר על ידי הרייך, שם היו הגטאות נתונים למרותן של תחנות משטרת המדינה המקומיות, הן אשר היוו את הפיקוח המשטרתי הביטחוני. ואם היה מקום להפוך גטו כזה למחנה ריכוז או לשלח את אנשי הגטו, היה צורך לפטור את התחנה המקומית מאחריותה. פיטורים כאלה נעשו באמצעות המחלקה 4ב4, אשר היה עליה לאשר לתחנת המשטרה המדינית המקומית, כי אכן פג תפקידה והמקום או האנשים הועברו לרשותו של המשרד הראשי למנהל ולמשק. לזאת הייתה כוונתי, זה כך היה, וזה גם מסתבר מתוך המסמכים. אוכל לתת משל, הנה דרך משל בוורשה. כן. Zum Beispiel die Ghettos in Warschau, in Krakau und so weiter. Damit hatte 4B4 nichts zu tun und ich denke, damit hatte niemand im Reichssicherheitshauptamt etwas zu tun, sondern dies war eine ausschließliche Befugnis für die Regierung des damaligen Generalgouvernements und hier schaltete sich sicherheitspolizeilich der Staatsminister für das Sicherheitswesen in der Regierung des Generalgouvernements ein. Das war Krüger. כך למשל באשר לגטאות ורשה או קרקוב בכלל לא הייתה סמכות ולא היה טיפול מצד מחלקה 4ב4. נדמה לי שבכלל לא היו הדברים נוגעים לאיש במשרד הראשי לביטחון הרייך, אלא הייתה סמכות בלעדית לממשלת הממשל הכללי, ומבחינה משטרתית ביטחונית הייתה הסמכות בידי מיניסטר המדינה לענייני ביטחון בשטח הממשל הכללי, היה זה קרוגר. אבל לדוגמה, זה מה שאמרת היה חל על גטו בריגה או במינסק או בקייב, אתה דיברת על לא? Mit denen hatte 4B4 auch nichts zu tun. אז לאיזה גטאות התכוונת בדבריך? Also welche Ghettos meinten Sie mit Ihren Worten? In Erinnerung habe ich eben Litzmannstadt. Und es ist möglich, תסלח לי, הלא ברור שדברים אלה אינם מתייחסים לליצמנשטט. Ein Augenblick, es ist doch klar, dass diese Worte nicht sich auf Litzmannstadt beziehen. Ich hatte aber hier, als ich das gesagt habe, eben das Dokument Litzmannstadt in der Hand und habe unterstellt, und das muss ich heute noch tun, dass es sich bezüglich aller Ghettos in den ehemaligen deutschen Ostgebieten handelte. אבל כשאמרתי מה שאמרתי, היה בידי המסמך באשר לגטו לודג' ואני הנחתי זאת אז כשדיברתי בכלל על המצב בשטחים המזרחיים הכבושים בידי גרמניה. Denn hier erging ja der Befehl Heydrichs, damals als Himmler Reichskommissar für die Festigung deutschen Volkstums wurde, diese Gebiete in das Generalgouvernement zu überführen. Und in diesen Gebieten waren sehr viele Ghettos gewesen. ואז הרי יצא הצו מפני היידריך כאשר מונה הימלר לנציב הממלכה לחיזוק יסודות העם הגרמני להעביר את השטחים האלה אל הממשל הכללי, ובשטחים האלה היו גטאות לרוב. אולי תיתן לי דוגמה אחת של גטו כזה. אני רוצה להבין את דבריך, לא Geben Sie יותר. mir vielleicht ein Beispiel von so einem Ghetto. Ich möchte Ihre Worte verstehen. Ich könnte mir vorstellen, Ziechenau zum Beispiel. Ziechenau ist ja auch ein Ghetto gewesen. כן.
Mir fallen die Namen nicht ein. Es gab sehr viele Ghettos in diesen Gebieten. טוב, אני יכול לתאר לעצמי, למשל, אני נזכר בשם צ'חנוב, גם זה היה גטו, היו גטאות רבים בשטח הזה. תסכים איתי שכל יהודי האינגלידרטה גביטה פרט ללוד הוגלו משם עוד בתאריך מוקדם מאוד בתוקף הצו של הימלר. Stimmen Sie mir bei, dass die Juden aller eingegliederten Gebiete außer Lodz von dort schon zu einem sehr frühen Zeitpunkt abtransportiert wurden, noch vor Himmlers Erlass. לפי הצו של הימלר. Die Evakuierung behandelte damals אז צריך לתרגם. Gemäß dem נכון, Erlass כן. Himmlers. die Evakuierungsziffer, die befohlen war, habe ich hier gelesen und sie wird auch stimmen, denn sie steht ja in einer Ansprache Heiderys, dass es sich um 600.000 Juden handeln sollte. Diese Evakuierung von 600.000 Juden, der glaublich eine weitere Zahl folgte, zog sich über eine ziemlich lange Zeit hin. Wie lange sie sich hinzog, weiß ich nicht, aber es kann sein, bestimmt ein Jahr oder noch länger. Denn inzwischen kam der Stoppbefehl, den Frank erwirkt hat, und dann ging die Deportation von neuem los. מספר המפונים אשר על פינוים צווה הוא מן הסתם נכון. אני גם זוכר נאומו של היידריך בו דובר על כ-600,000. 600,000 אלה פינוים נמשך זמן רב. כמה זמן הוא נמשך אינני יודע עוד, אבל הייתה זאת ודאי שנה או היה זה יותר, כי בינתיים עוד בא הצו להפסקת הפינוי אשר אותו השיג פרנק, ואחר כך חודשו הגירושים. תסכים איתי שעל כל פנים מה שאמרת בלשכת 06 בעמודים 3116, 3117 איננו כולל כל סייג וחריג פרט לגטו בודפסט. אמרת כי כל שאר הגטאות פירוקם עבר דרך 4 Stimmen Sie mir also bei, dass alles, was Sie in Ihrer Vernehmung im Büro 06 sagten, und zwar auf Seiten 3116 und 3117, keine einzige Ausnahme enthält, außer dem Ghetto Budapest, und über alle anderen sagten Sie, dass sie von 4D über 4D4, 4B4 erledigt wurden. Das kann schon deswegen gar nicht stimmen, weil ich an wiederholtesten Stellen versichert habe, dass 4B4 für das Generalgouvernement und die besetzten Ostgebiete gar nicht zuständig gewesen ist. זה כבר לא יכול להיות נכון מטעם אחד שאמרתי וחזרתי פעמים אחדות כי 4ב4 לא הייתה לה סמכות לשטח הממשל הכללי ולשטחי המזרח הכבושים. Und da gab es gar keinen Zweifel darüber. Deswegen habe ich das an mehreren Stellen. Ich habe die Aussage nicht ein zweites Mal gelesen, aber ich weiß, dass ich wiederholt darauf hingewiesen habe. ולא היה כל ספק באשר לכך. זה אמרתי במקומות אחדים, אבל לא קראתי את ההודעה השנית. אולם ידוע לי כי במקומות אחדים אמרתי זאת. אבל אני אינני שואל אותך על המקומות האחרים. אני שואל אותך על המקום הזה. תסכים איתי שבמקום הזה קבעת שפירוק גטאות ללא סייג פרט לגטו בודפסט עבר את 4 Aber ich frage Sie nicht nach anderen Stellen, ich frage Sie eben nach dieser Stelle. Und stimmt es, dass Sie an dieser Stelle sagten, dass ausnahmslos die Auflösung von Ghettos außer Ghetto Budapest durch 4B4 ging? Das kann gar nicht stimmen, weil es der Wahrheit widerspricht. זה לא יכול להיות נכון כי זה אינו תואם את האמת. טוב, אם אינך רוצה לקרוא מה שאמרת, אל תקרא. אני חושב שיש פה, נוגע לגטו בודפסט, על כל פנים, איזו אי הבנה. גטו בודפסט, Ich habe die Seite Ich glaube, hier ist ein Missverständnis, zumindest was Ghetto Budapest anbetrifft. die Seite 3116 עד 7.
Seite 3116, 3117. אולי תקרא בעצמך ותסביר מה אתה אומר על גטו בודפשט, אז אני לא צריך לפרש את זה. Lesen Sie vielleicht selbst und erklären Sie, was Sie hier meinten über Ghetto Budapest, dann werde ich es nicht auslegen müssen. Das hier stimmt, das habe ich gesagt und so lautete auch der Befehl Himmlers damals. Bezüglich Budapest stimmt das, jawohl. זה נכון, זה אמרתי, וכך גם היה לשון פקודתו של הימלר, באשר לגטו בודפשט אמרתי זאת, כן. זאת אומרת, במקרה של העברת יהודי גטו בודפשט לאושוויץ, אז זה היה העניין של המחלקה שלך, אילו זה היה מתגשם. Das heißt, dass in diesem Fall der Überführung der Juden des Ghetto Budapest nach Auschwitz, wenn sie verwirklicht worden wäre, dass die Angelegenheit von 4b4 gewesen wäre. Im Rahmen meiner Zuständigkeit in Ungarn, jawohl. במסגרת סמכותי Die בהונגריה, טוב, כן. בסדר. עכשיו תחזור לפני שאתה במקום סמוך לדיבור על בודפשט. 3116, Jetzt לפני gehen Sie שאתה... weiter zurück auf Seite 3116, nahe vor der Erwähnung Budapest. שמה אתה נשאל, Dort werden Sie gefragt, in anderen Fällen, wo Ghettos aufgelöst wurden und die Entscheidung vorlag, die Insassen des Ghettos in ein anderes Konzentrationslager zu bringen. אבל במקרים אחרים כאשר פוזרו גטאות והייתה החלטה להעביר את יושבי הגטו למחנה ריכוז אחר. Das war eine Sache von Deportationsbefehlen. Jawohl. Das musste über Sie gehen. Jawohl. Ja, das musste über mich gehen. Über Jawohl. 4b4. Jawohl. זה היה העניין של Das stimmt auch, Herr Richter. Ja. Das sagte ich eben, denn ich war für die Ostgebiete, war ich ja befehlsgemäß zuständig gewesen, die Fahrpläne zu erstellen, die Richtlinien Was sind die herauszugeben. Ostgebiete? Was meinen Sie mit Ostgebieten? Das sind die nach dem Polenfeldzug zum Reich zugeschlagenen neuen deutschen Ostgebiete, wie sie hießen. Das war also der damalige Warthegau, der hatte allerdings noch eine Sonderregelung. Und dann waren Teile, die zu Ostpreußen geschlagen wurden. Jedenfalls, ich habe sie nicht, sie sind festgestellt in Erlassen und so weiter. Sie hießen Neue Deutsche Ostgebiete. Aber das bezieht sich nicht nur auf die Ostgebiete hier. Das ist ganz allgemein. Das bezieht sich aber nie auf das Generalgouvernement und auf Außer Generalgouvernement. und die besetzten russischen Ostgebiete, ja. Sonst, das bezieht sich auf alles, was Reich anbelangt. Und Ungarn? Ungarn ist ja viel später gewesen, zeitlich. Nach Ungarn bin ich befohlen worden und da hieß der Befehl, von Osten nach Westen zu evakuieren. Dass ich nicht evakuieren konnte, das habe ich im Anfang. המשך המובאה, אם כן זה הלך דרכך, כן זה היה לא הולך דרכי. הערת הנאשם לכך, כן זה נכון, בשטחי המזרח האלה לפי הפקודה הייתה מחלקתי עוסקת, הייתה מכינה את לוחות ההיסעים ואת הנחיות היסוד. אילו מרחבי המזרח אתה מתכוון? אלה הם מרחבי המזרח אשר סופחו לרייך הגרמני אחר המערכה הפולנית. היה שם למשל הוורטגאו, אבל בוורטגאו עוד היו תקנות מיוחדות. אבל זה אינו מתייחס למרחבי המזרח, זה כללי. עוד היו שם
הייתה שם עוד פרוסיה, היו שם חלקים אשר סופחו לפרוסיה המזרחית, אני זוכר בדיוק, אבל אפשר למצוא זאת בצווים מאז. בכל אופן, אלה הם השטחים אשר נקראו שטחי המזרח הגרמניים החדשים. לא, זה לא חל על שטח הממשל הכללי, אף לא על שטחי המזרח הרוסיים הכבושים, אלא על השטחים שסופחו לרייך. בהונגריה? הונגריה הייתה המאוחר הרבה יותר. בהונגריה אחר כך הרי בוצע גירוש דווקא בכיוון מזרח למערב. Ich darf diesbezüglich zur Erleichterung, Herr Richter, noch einen Hinweis geben, der ganz genau darüber Aufschluss gibt, nämlich das Protokoll der Besprechung unter Vorsitz Heydrich vom 30. Januar 1940. Das fiel mir eben ein. Da ist diese ganze Sache erledigt und besprochen und angeordnet und befohlen worden. 30. Januar 1940. להקלה עוד אצביע על מה שיבהיר את העניין לחלוטין, והיא הישיבה אשר זימן הייריך ל-30 בינואר 1940. נזכרתי בזאת כרגע. היא הישיבה מ-30 לינואר 40, שם סודר הכל, שם נדון הכל, משם באה הוראה, משם באה ההנחיה. התוכל לתת לי דוגמה של גטו אחד ברייך הגרמני? Können Sie mir das Beispiel von einem Ghetto im Deutschen Reich geben? או בשטחי הכיבוש? Im Altreich nicht, Oder aber in den besetzten Gebieten? in den besetzten Ostgebieten. Ja, da sind sie ja am laufenden Bande gewesen. נכון, אבל בשטח הרייך, במקום שאמרת עכשיו שסמכותך הייתה רק לגבי הרייך, תן לי דוגמה של גטו אחד. בשטחי המזרח הכבושים, שם היו לרוב. Aber im Reichsgebiet, von dem Sie eben sagten, dass das Gebiet Ihres Befugnisses war, geben Sie mir das Beispiel von nur einem Ghetto. Im Reichsgebiet, ich sagte, dass die Ostgebiete, da hatte ich auch den Befehl, die Fahrpläne zur Deportation zu erstellen. בסדר. שטחי המזרח גם das כן geht ja aus הייתה dem, ההוראה להכין את לוחות ההיסעים. das geht ja aus dem mir eben eingefallenen Protokoll vom 30. Januar einwandfrei hervor. אם זה מסתבר ללא כל השגות מן הפרוטוקול אשר נזכרתי בו זה עתה מישיבה זו שב-30 בינואר. אני שואל אותך עוד פעם, מה זה פה אוסט-גביטה שאתה מזכיר? מפני שפה אפשר להתבלבל בקלות. Ich frage Sie nochmals, was sind die Ostgebiete, die Sie hier erwähnen? Hier kann man mit Leichtigkeit durcheinander kommen. Herr Präsident, ich kann Sie mit dem Namen nicht auswendig sagen. In diesem Protokoll stehen sie namentlich alle verzeichnet. עוד הפרטים לא אוכל לקרוא בשמם בעל פה, אבל באותו פרוטוקול רשומים הם כולם אחד אחד. מה שהזכרת קודם, צ'חנוב, כן? ציכנאו. Das ist, glaube ich, auch mit dabei, jawohl. או ביאליסטוק. Bialystok ist nicht dabei. Nein, Bialystok ist ja, glaube ich, kein ist ja kein אני eingegliedertes חושב שכן, זה gewesen. צורף לפרוסיה המזרחית, לא? Ich glaube doch, das wurde doch Ostpreußen angegliedert. Aber wenn es angeht, dann gehört es mit diesen Ostgebieten. Ich kann es auswendig nicht sagen, Herr Präsident. Deswegen hatte ich zur Erleichterung und zur genauen Feststellung auf dieses Protokoll טוב, hingewiesen. אבל זה לא הוציא את הוורטגאו, אתה אומר. צ'חנוב כן, ביאליסטוק אינני זוכר, נדמה לי שזה לא היה שייך לשטחים האלה, אבל אם זה היה שייך, אם זה סופח, אז גם על גטו זה. אבל לשם ברור אני מצביע על אותו פרוטוקול, שם רשומים כל החבלים המסופחים. אבל außerdem Wartegau. Wartegau gehörte auch dazu, jawohl. Gehörte auch dazu. Zu den eingegliederten Ostgebieten gehörte die gesamte Wartegau. Nur hatte hier Greiser sich dann eine Sonderstellung verschafft für das ליצמנשטטה גטו. כן, גם חבל הוורטה היה שייך לחלקים האלה שסופחו. הוא גם כן סופח, אלא שכל חבל הוורטה, אלא שכאן יצר לעצמו גרייזר מעמד מיוחד בשביל הגטו לודג'. אז נתבקשת על ידי היועץ המשפטי לתת דוגמה קונקרטית של גטו אחד שהעברת תושביו לאושוויץ הייתה בסמכותך.
Der Generalstaatsanwalt ersuchte sie also, das Beispiel eines Ghetto zu bringen, von dem die Überführung der Einwohner in ihrem Befugnisbereich war. Auschwitz in ihrem Befugnisbereich war. Ghetto nach Auschwitz. Aufgrund von Das fällt mir im Augenblick nicht ein, aber ich denke, in das Ghetto Lublin, da sind Transporte abgegangen. nach Auschwitz. Nein, ich glaube, von den Ostgebieten nach Lublin sind Transporte abgegangen, in das Konzentrationslager Lublin. Und dafür haben Sie die Haftbefehle gegeben, Nein, Haftbefehle konnte ich überhaupt nicht geben. Deportationsbefehle gegeben. Ich musste die Fahrpläne erstellen und die Juden sind dann aus diesen Gebieten, die befohlen wurden, in dieses Konzentrationslager, das befohlen war, abgefahren worden. טוב. מגטו כלשהו לאושוויץ, אינני נזכר ברגע זה, אולם ללובלין, כן, משטחי המזרח, גירושים ללובלין, למחנה הריכוז לובלין. לא בגירושים, אני לא ציוויתי על הגירוש, עליי היה להכין את לוחות ההיסעים בכיוון זה. היהודים אשר צווה על גירושם היה להעביר אותם לפי הפקודה אל מחנות הריכוז. מספר המגורשים היה מסומן על ציור גרפי שהיה תלוי מאחורי שולחנו של גינטר במשרדך, נכון? Die Anzahl der Deportierten war auf einer grafischen Aufzeichnung verzeichnet, die hinter dem Tisch Günthers in ihrer Dienststelle hing, nicht wahr? Jawohl. כן. כן. ומשרדך ידע בדיוק על כן כמה אנשים שולחו ולאן שולחו. Und ihre Dienststelle wusste daher genau, wie viele Leute deportiert worden waren und wohin sie deportiert worden waren. Jawohl, das wusste sie. Ich musste sogar darüber berichten allmonatlich. כן, זאת ידעה המחלקה, היה עליי אפילו למסור דין וחשבון על כך מדי חודש בחודשו. וגם ידעת שבמשלוחים האלה, תוך כדי המשלוח, מתים מדי פעם בפעם עשרות ומאות אנשים. Und sie wussten auch, dass bei diesen Transporten, während des Transportes, jedes Mal Zehner von Leuten umkamen. Und Hunderte. Zehner und Hunderte von Leuten umkamen. Ich wusste das nicht, denn die Transportbegleitung war nicht meine Zuständigkeit gewesen, sondern lag im Zuständigkeitsbereich der Ordnungspolizei. Aber ich habe das gehört und gelesen. זאת לא ידעתי כי ליווי המשלוחים לא היה בסמכותי, זה היה בסמכות משטרת הסדר, אבל שמעתי וקראתי על כך. אבל זה לא הטריד אותך. Aber das beunruhigte sie nicht. לא עשית שום דבר למנוע את הדבר. Sie machten nichts zur Verhinderung dieses Zustandes. Wenn ich die Macht und die Möglichkeit gehabt hätte, es zu verhindern, dann hätte ich gar nicht erst angefangen damit, sondern ich hätte in meinen Gedanken und meinem Wollen weitergearbeitet. אילו היה לי הכוח והסמכות למנוע זאת, לא הייתי כלל וכלל מתחיל בזאת, כי אם הייתי ממשיך ופועל לפי רעיוני שלי. מה, לא יכולת למנוע שאנשים ימותו בדרך? Sie konnten das nicht verhindern, dass die Leute unterwegs starben? Herr Richter, ich habe den Transport nicht mitbegleitet. Die Befehle, die ergangen sind an die Ordnungspolizei, die sind wohl ergangen, aber die Ordnungspolizei selber hat dafür Sorge tragen müssen. Denn ich konnte ja in Berlin nicht wissen, was auf einer Strecke XY irgendwie vorgeht und passiert. Die Befehle waren eindeutig und klar für die Ordnungspolizei. Aber es ist ja deswegen auch meistens ein Offizier mitgeschickt worden seitens des Hauptamtes Ordnungspolizei.
Ich hatte keinen Einfluss auf diese Dinge, nicht den geringsten. כבוד השופט, הן לא אני הוא אשר ליוויתי את המשלוחים האלה. אמנם באו ההנחיות והפקודות, אולם משטרת הסדר היא אשר ליוותה את המשלוחים. ואני לא יכולתי לדעת בשבתי בברלין מה קורה בקטע כלשהו בין נקודה פלונית לנקודה אלמונית. הפקודות שניתנו היו ברורות, וכן נלווה קצין מטעם משטרת הסדר המשרד הראשי אל כל משלוח ומשלוח. לי לא הייתה כל השפעה על עניינים אלה, השפעה כלשהי. אלא שברישטלינien קבעת כמה אנשים צריך לדחוס לכל קרון וקרון, נכון? Aber in den Richtlinien legten Sie fest, wie viele Leute in jeden Wagen hineinzupferchen seien. Stimmt das? Das ist mir nicht gegenwärtig, aber was die Richtlinien besagen, das habe ich eben befohlen bekommen. Das ist klar, was die Richtlinien aufweisen, das muss ich auch eingestehen. Nur die Zuständigkeit der Transportbegleitung wurde nicht durch die Sicherheitspolizei wahrgenommen, sondern im Augenblick der Übernahme durch das Hauptamt Ordnungspolizei hat die Ordnungspolizei die Verantwortung für den Transport übernommen. אין כרגע לנגד עיניי מהן הנחיות היסוד, אולם מן הסתם העברתי את ההנחיות כפי שנצטוויתי, זאת לא אוכל להחיש, הן בוודאי רשומות, אולם באשר לליווי לא היה זה מאחריותה של משטרת הביטחון, אלא ברגע שהועבר המשלוח למשטרת הסדר, הייתה האחריות לניהול המשלוח עצמו על משטרת הסדר. באותו עניין, בשיחתך עם זאסן בשנת 47, אמרת את הדברים הבאים, בשנת 57, אמרת את הדברים הבאים. In derselben Angelegenheit, in Ihrem Gespräch mit Sassen im Jahre 57, sagten Sie Folgendes. In diesem Zusammenhang. Mich hat während des Krieges diese Schwierigkeit mit Todesopfer weniger aufgeregt, soweit sie unvermeidbar waren, weil ich mich ja schließlich und letzten Endes auch nicht aufgeregen dürfte. Die Bombenangriffe auf deutsche Städte mit Todesopfer von Kindern und Frauen, das war vielleicht sozusagen meine ganze Gefühle, meine Anstellung zu den Befehlen, die ich bekam. Sot Amarta. Stimmt Was sagten Sie? Stimmt das? Es ist klar, dass mich die Leichen der Deutschen, die ich in den Straßen liegen gesehen habe, in meinen Gefühlen insofern beeindruckt hatten, als meine Gefühle der Leichen, der ersten Leichen der Juden, die ich sah, die eben unfassbar für mich gewesen sind, allmählich in ein Stadium, ich geriet dadurch allmählich in ein Stadium, das für mich weder deutsche Leichen noch jüdische Leichen oder andere Leichen irgendwie mehr diese Reaktion auslösten, wie die ersten Leichen, die ich gesehen habe. Das ist natürlich und menschlich. So meinte ich das zu verstehen. Und so ist es auch. Denn je mehr man von diesen chaotischen und apokalyptischen Bildern aufnehmen muss im Verlaufe eines Kriegsgeschehens, es ist brutal, wenn ich es sage, aber umso, wie soll ich mal sagen, umso weniger neu und schockartig kommt einem das dann vor. Das, glaube ich, geht jedem Menschen so. תרגום המובאה. זה לא בפני כבודו. מלמעלה, מסומן באיקסים. קושי זה, עניין הקורבנות והגוויות, התרגשתי ממנו בזמן המלחמה פחות
באשר אי אפשר היה למנוע זאת. והרי אסור היה לי בסופו של דבר וככלות הכל להתרגש. והטלת הפצצות על ערים גרמניות כשנספו ילדים ונשים, זה היה אולי, אם אפשר לומר כך, כל מה שהרגשתי. אלה היו הרגשות שלי באשר לפקודות שקיבלתי. תשובת הנאשם, את זאת יש להבין כך שאם ראיתי גוויות נשים וילדים ברחובות לאחר ההפצצות, אז זה דחק. זה היה כמו, איך לומר זאת, שראיתי גוויות יהודים, ראיתי לראשונה ולא יכולתי לתפוס את הדבר ונדהמתי ונזדעזעתי, ואחר כך לא יכולתי להבין זאת, אלא שאם מתרבות תמונות כאלה של גוויות שרואים אותם, אז האדם, איך לומר זאת, בתמונות של תוהו ובוהו והאפוקליפטיות של המלחמה, נעשה אדם יותר ויותר ברוטלי. ואם לומר זאת, קשה אולי לומר זאת, אבל בכל זאת תמונת הגוויות נעשית לפחות חדשה ופחות מזעזעת. תסכים איתי זה יקרה כך לכל אדם, הוא אמר בסוף. כך יקרה לכל אדם, כך נדמה לי. משנת 43 ואילך. Mir bei, dass die Bombardierung der deutschen Städte und die deutschen Leichen, die sie danach sehen konnten, erst nach 43 oder von 43 an waren. Das stimmt zu. Jawohl, das stimmt. Und ich weiß auch, als ich die ersten jüdischen Leichen gesehen habe, dass mir die Knie zu zittern angefangen haben. Es war ein Anblick, den ich für nicht möglich hielt, der neuartig war, etwas, was unfassbar für mich gewesen ist. Und als ich dann in den Dutzenden von schweren Bombardements die Hunderte und Aberhunderte von deutschen zerfetzten und verbrannten und verschrumpften Leichen gesehen habe, dann muss ich gestehen, dann hat der ganze Tod für mich, möchte ich mal sagen, insofern die Schrecken verloren gehabt, als die Knie nicht mehr zitterten. Man stand ja selber mittendrin im Tod und im Todeswirbel. So meinte ich auch diese Antwort zu verstehen. Ich weiß, ich habe nicht genau aufgepasst auf die Worte dieser Stelle, aber wer will garantieren und wer will bürgen, dass Wort für Wort hier drin die Worte wiedergeben, die ich damals gesagt haben mag. Denn sie werden das wiedergegeben, ich werde das gesagt haben, was ich jetzt hier auch wiedergegeben habe. Nämlich meine seelische Reaktion auf diese ganze schreckliche Angelegenheit. עליי לומר, כפי שאמרתי כבר, שכאשר ראיתי לראשונה אז שם את הגוויות היהודיות הללו, אחזה ניפוק ברכיים, חשבתי שזהו מראה בלתי אפשרי, היה זה דבר חדש לעיניי, אשר לא יכולתי לתפוס אותו. אבל עליי להודות ולומר כי לאחר מכן, כאשר עקב עשרות ההפצצות ראיתי גרמנים למאותיהם, גוויות גרמנים קרועות, שרופות, מצומקות, אז כבר איבד המוות מעט ממוראו, אז כבר לא היה ליפוק ברכיים, הרי אדם שם עמד בעצמו בתוך המוות. אם זה נאמר כאן בתעתיק זה בדיוק כך, לא ראיתי בדיוק,
הן זה תעתיק, אולי זה לא בדיוק הדברים שאני אמרתי. מה שאמרתי אז זה בוודאי מה שאמרתי כרגע כאן. זאת היא תגובתי הנפשית לעניין הנורא הזה כולו. כן, ולא הפריע לך להיות הספדיטר הגדול של המוות. Und es störte sie nicht, der große Spediteur des Todes zu sein. Das störte mich wohl sehr und das störte mich mehr, als überhaupt irgendein Mensch ahnen kann. Umsonst habe ich nicht viel Male meinen Vorgesetzten vorgetragen und ihn gebeten, er möge mir eine andere Dienstverwendung überantworten. Ich habe... Aber nie schriftlich. Schriftlich war so etwas nicht üblich. Man hat sich militärisch gemeldet und man hat darum gebeten. זה הפריע לי. זה הפריע לי הרבה יותר מאשר יוכל אדם לשער. ועל כן ביקשתי מפעם לפעם את הממונה עליי, והרציתי בפניו את בקשתי שימצא לי עיסוק אחר. אבל לעולם לא בכתב. בכתב זה לא היה נהוג. הייתה נהוגה התייצבות צבאית והרצאת הבקשה. ממי ביקשת שישחררו אותך מהתפקיד? Wen ersuchten Sie, von Ihrer Aufgabe befreit zu werden? Ich habe meinen unmittelbaren Vorgesetzten, den SS-Gruppenführer und Generalleutnant der Polizei Müller, wiederholtest gebeten. Erstmalig, dass ich überhaupt gar nicht mal nach Berlin kommen brauche, sondern dass ich dort bleiben kann, wo ich meine Familie hatte. Das war das erste gewesen. Und dann habe ich das weitere Mal ihn dringend ersucht und gebeten, weil ich es physisch kaum aushalten könnte, sagte ich ihm, als ich von der Ostreise zurückgekommen bin, zu der er mich hingeschickt hat. Und dann nach jeder weiteren Reise. Müller hat ganz genau Bescheid gewusst, in welcher Verfassung ich gewesen bin. Keine Berufung an Heydrich oder Kaltenbrunner. Das hätte gar nichts genützt, denn Müller... Keine Berufung, stimmt? Das stimmt, das hätte auch gar nichts genützt, denn Müller hatte zu entscheiden gehabt über mich. Müller war mein disziplinarer Vorgesetzter in unmittelbarer Hinsicht. ממונה עליי ישירות היה אס גרופנפיורר וגנרל-לויטננט של המשטרה מולר. פניתי אליו לראשונה בבקשה כזאת וביקשתי בכלל לא לקבל העברה לברלין כי רציתי להישאר במקום אשר בו גרתי עם משפחתי. בשנייה הפניתי אליו בקשה דחופה ואמרתי שלא אוכל לעמוד בדברים מבחינה גופנית לאחר נסיעת השירות למזרח אשר נסעתי בה לראשונה. ולאחר כל נסיעה ונסיעה כזאת הייתי פונה ומילר ידע היטב את מצבי הנפשי שנמצאתי בו לאחר נסיעה כזאת. אבל לא היה כל ערעור אל היידריך או אל קלטנברונר. לא, זה לא היה מועיל. הן מילר היה האיש אשר היה ממונה עליי מבחינה משמעתית וממונה על הצבתי. אני אומר לך, ולזה גם נתת ביטוי בשיחותיך בשנת 57 עם סאסן, שהעברה לארץ הער גרמה לך שמחה, ושברצון ובסיפוק מילאת את התפקיד. Und ich sage Ihnen, und das brachten Sie auch zum Ausdruck in Ihren Gesprächen im Jahre 57 mit Sassen, dass die Versetzung zum Reichssicherheitshauptamt Ihnen Freude bereitete und Befriedigung hervorrief. Aber nur die Befriedigung hat nur so lange Zeit gedauert, solange ich an dem Madagaskar-Plan arbeiten konnte. Ich weiß nicht, ob das auch drin steht. Im Übrigen... שקט גמור אני מבקש. אבל לא היה לי סיפוק אלא כל עוד הותר לי
לעשות בכיוון תוכנית מדגסקר, אין יודע אם גם זה כתוב שם. Und übrigens muss ich noch einmal feststellen, dass ich mich von diesen Angelegenheiten distanzieren muss, weil sie völlig unüberprüfbar sind, was richtig ist und was falsch ist. ונוסף על כך עליי לקבוע שוב שאני מסתייג לחלוטין מן העניינים האלה, כי אי אפשר לבדוק מה נכון ומה אינו נכון. אני אומר לך שאמרת את הדברים הבאים, תקשיב. Ich sage Ihnen, dass Sie Folgendes sagten. Hören Sie zu. Und so war es mit den Juden gewesen, als ich damals den Befehl bekam, säuglinghaft, unvorbereitet gegen den Gast des Wirtsvolkes vorzugehen, da habe ich mir meine Gedanken gemacht. Und als ich die Notwendigkeit erkannte, da habe ich sie mit jedem Fanatismus ausgeführt, den man an sich als alter Nationalsozialist von sich erwartete, den aber auch zweifellos meine Vorgesetzten von dem dazu Bestellten erwarten. Stimmt es? So haben Sie es gesagt. Ich habe gesagt, dass ich nicht weiß, Stimmt was es, ob richtig es ist das oder haben nicht. Sie gesagt, ja oder nein? Das kann ich nicht beurteilen. Vielleicht ist es im Weingenuss gewesen, vielleicht habe ich es gar nicht gesagt, vielleicht ist es hineinfalsifiziert worden. Ich habe keine Ahnung, ich weiß es nicht. Ich habe es ja mit meiner Handschrift auch nirgends geschrieben in dieser Form. Ich hätte es ja irgendwo handschriftlich schreiben müssen. hören Sie weiter. אחר כך אפשר יהיה לתרגם, אדוני, את כל הקטע. אני רוצה רק לקרוא באוזניו את הקטע. hören Sie weiter zu. Das macht überhaupt nicht den Eindruck, dass man unter Einfluss von Alkohol sowas sagt. Und sicherlich haben Sie in mir, infolge Ihrer Erfahrungen, in mir den geeigneten Mann gesehen. Und das sage ich heute, 1957, zu meinem eigenen Nachteil. Ich könnte es auch einfacher haben. Ich könnte sagen, es war Befehl. Ich hatte ihn gemäß meinem Fahneneid auszuführen. Und ansonsten hatte ich Scheuklappen. Scheuklappen. Nein, das ist billiger Mumpitz. Das ist eine billige Ausrede. Die kann ich mir meiner inneren Moral nicht verantworten. Ich muss also klar erklären, dass ich nachdem die ersten Befehle stur ausgeführt habe, dass ich mich dann bemüht habe, in die Materie einzudringen. Dass das Schicksal hatte mir einen geistigen Horizont mitgegeben, der mich offenbar dazu befähigte. Haben Sie das gesagt, ja oder nein? Da ist Richtiges und Falsches gemischt. לא, זאת לא הייתה תשובה. השאלה הייתה, האם אמרת זאת או לא. Das war keine Antwort. Die Frage war, hatten Sie das gesagt oder nicht? In dieser Form kann ich es nicht gesagt haben, nein. Das muss ich bestreiten, wohingegen ich der Meinung bin, dass Falsches mit Wahren hier gemischt ist. Wie überhaupt die Mischung ja nicht ich besorgte, sondern derjenige, der das abhörte, abschrieb und die Fehlerquellen entweder unbewusst oder bewusst hineingebracht hat, was sich meiner Erkenntnis entzieht. טוב, עכשיו מה... מלמעלה. Und so was ist. וכך היה זה עם היהודים. כשקיבלתי אז את הפקודה, ממש כתינוק, ומבלי להיות מוכן לכך, לפעול נגד אורחו של העם המארח, חשבתי לי את שלי בליבי, וכשהגעתי להכרה בצורך, ביצעתי זאת באותה קנאות אשר
היה אדם מצפה מעצמו בתור נציונל סוציאליסט ותיק, אבל אשר גם ציפו לו ללא ספק הממונים מן האדם אשר נתמנה לכך. וללא ספק ראו בי לאור הניסיון את האדם המתאים, וזאת אומר אני כיום בשנת 1957 לרעתי שלי. הייתי יכול גם לעשות לי את הדברים פשוטים יותר, הייתי יכול לומר הייתה זאת פקודה שהיה עליי למלא אחריה עקב שבועת האמונים שלי, ובכלל שהיו לי מחסומי עיניים כלסוס. לא, זה אלה שטויות זולות, זהו תירוץ קל אשר אינני יכול להיות אחראי לו בפני המוסר הפנימי שלי. אם כן עליי להכריז בבירור שהשתדלתי לאחר שביצעתי את הפקודות הראשונות במידת מה של מורת רוח, שהשתדלתי לאחר... שטור זה לא מורת רוח, שטור זה באופן עיוור. כן. בלי לחשוב. לאחר שביצעתי את הפקודות הראשונות באופן עיוור ובלי לחשוב, השתדלתי לאחר מכן להיכנס לתוכו של העניין, כי הגורל הקנה לי אופק רוחני אשר הכשיר אותי מן הסתם לכך. רגע, לא, התשובה טוב. התשובה. כפי שאמרתי, לא אוכל לשפוט על כך. אינני יודע אם אמרתי את הדברים בהשפעת יין שהשקוני בו, אינני יודע, אולי בכלל לא אמרתי אותם, אולי זהו זיוף שהוכנס, אינני יודע. אלה אינם דברים בכתב יד, לא רשמתי אותם בשום מקום בכתב יד. אילו היו אלה דבריי, היו גם מוצאים באיזשהו מקום את הדברים בכתב ידי. לדברי היועץ המשפטי, שמע הלאה וראה שאין כלל רושם שדברים אלה נכתבים או נאמרים תחת השפעת כהל. אומר הנאשם, זהו ערבוב אמת וכזב, ולהערת אב בית הדין כי אין זאת תשובה. הנאשם, לא ייתכן שאמרתי זאת בצורה שכזאת. זה לא אני אמרתי. יש כאן ערבוב של אמת וכזב. לא דבריי אלה מן הסתם דבריו של השומע ששמע את הסלילים המוקלטים והעתיק אותם והכניס בהם כל מיני שיבושים וזיופים, אם בתום לב, אם בזדון. בכל אופן, לא אני יכול לדעת זאת. טוב, אז קח עכשיו את הכתב הזה, תנתח את זה משפט משפט ותגיד לנו מה האמת ומה הכזב. Dann nehmen Sie jetzt dieses Schriftstück und analysieren Sie es Satz nach Satz und sagen Sie uns, was hier Wahrheit und was Dichtung sei. תסתכל בקטע שסימנתי אותו. Betrachten Sie den Abschnitt, den ich bezeichnete. Nur auf der Seite 3. רק בעמוד 3, Oder alles, was grün unterstrichen ist. או כל מה שנמתח קו ירוק תחתיו. Aber hier nicht. Auf der Seite nicht. כן, כל מה שנמתח קו ירוק תחתיו. אז לא על בעמוד הזה. Zwischen den Xen. בין האיקסים. Wo? Ah, hier. Jawohl.
Ich muss bestreiten, dass ich in dem ersten Satz gleich gesagt haben soll, da habe ich sie mit jenem Fanatismus geführt, den man an sich als alter Nationalsozialist von sich erwartete. עליי להכחיש קודם כל שאמרתי במשפט הראשון שביצעתי את הדברים באותה קנאות שמצפה האדם מעצמו בתור נציונל סוציאליסט ותיק. Und dann den nächsten Satz, den aber auch zweifellos meine Vorgesetzten von dem dazu bestellten, erwarteten. Denn dann hätte sich ja, wenn ich wirklich ein solch fanatischer, mit einem solchen Fanatismus an diese Sache rangegangen wäre, dann hätte ich ja nicht wegen jedem und allem meinen Vorgesetzten um Weisung gebeten. Dann hätte ich ja selbst entschieden. So aber war ich über Sagen Sie Referat. uns ohne כן, הייתי גם מכחיש את המשפט השני, אשר בו כתוב אותה קנאות אשר הממונים ציפו לה מאדם אשר מינוהו לתפקיד זה. כאילו הייתי באמת בקנאות כזאת ניגש לעניינים, לא הייתי מבקש הכרעה מגבוה בכל עניין ועניין, אלא הייתי מכריע בעצמי. Sagen Sie uns bitte ohne Kommentar, was Dichtung und was Wahrheit ist, Satz nach Satz. Ich halte das, was ich eben gesagt habe, nicht für von mir ausgesprochen. Ja? אמור לנו בבקשה ללא פירושים מה לדעתך אמת ומה כזב, משפט אחר משפט. תשובת הנאשם, אני סבור כי מה שקראתי זה עתה איננו בא ממני. Also weiter. כן, הלאה. Es ist möglich, dass das verdreht worden ist mit Fahneneid und Scheuklappen, dass das nicht in dieser Form von mir gesagt und gemeint wurde, wie es hier ausgedrückt ist, nämlich ich habe ihn gemäß meinem Fahneneid auszuführen und ansonsten hatte ich Scheuklappen. Nein, das ist billiger Mumpitz, das ist eine billige Ausrede, die kann ich mit meiner inneren Moral nicht verantworten. Das muss irgendwie, wie man bei uns vulgär zu sagen pflegt, und das charakterisiert es wohl am treffendsten, wenn ich sage, das hat der Betreffende oder die Betreffende in den falschen Hals bekommen und hat das eben anders geschrieben, wie ich es gesagt habe. Nur so kann ich das apostrophieren. אני חושב שיש גם ערבוב כאן כשכתוב שאני מחויב לפי שבועת האמונים וכי עסקתי בדברים כשתריסים לעיניי. אני חושב שזה לא ביחד, זה אולי במקומות שונים, או כמו שאומרים זאת אצלנו בלשון גסה, נדמה לי שזה נכנס לפה הלא נכון אצל האדם שכתב זאת בסופו של דבר. Es mag richtig sein, התחלפו לה היוצרות, אולי, זה המובן של... es mag richtig sein, ich habe die Befehle... Pardon. כן, בבקשה. Es mag richtig sein, dass ich gesagt habe, ich habe die Befehle gemäß meinem Fahneneid auszuführen. Mag auch sein, dass ich gesagt habe, ich habe Scheuklappen, ich kann nicht rechts und nicht links sehen und ich muss die Befehle, die ich bekomme, stur durchführen. Das mag alles sein. Und das würde auch gewissermaßen mit meiner handschriftlichen Angelegenheit im Band 17 übereinstimmen. Hätte ich das alles gesagt, was mir allein heute im Laufe des Tages aus diesen anderen Sachen zur Kenntnis gebracht wurde, dann würde ich mir ja schier vorkommen als ein geistig nicht mehr völlig zurechnungsfähiger Mensch. Aber das bezweifle ich, denn es stimmt ja nicht überein mit dem, was ich um dieselbe Zeit mit meiner eigenen Hand geschrieben habe. Und das macht mich stutzig. כן, ייתכן שאמרתי פעם עניין של שבועת אמונים. יש גם כאן הנקודה שפעלתי כשתריסים לעיניי. יש כאן הפסקה שנשמעתי באופן עיוור לפקודות. כל זה ייתכן וזה גם מתקשר אל מה שכתבתי בכתב ידי
בסליל 17, אולם אילו הייתי מקבל כנכונים את כל הדברים שכביכול הם שלי ושהוגשו לי כאן היום, הייתי מגיע לידי מסקנה שאינני שפוי בדעתי, ובזאת מטיל אני ספק, כי אחרת אין להבין ואין הדברים עולים בקנה אחד עם מה שכתבתי בכתב ידי, וזהו הדבר המדהים אותי. Ich darf zur Erklärung noch Folgendes sagen. Anlässlich meines Verhöres hier, das auch auf Tonband aufgenommen wurde und das durch Fachleute abgeschrieben wurde, ist nachher die Transkription abgehört und korrigiert worden, sowohl durch Herrn Hauptmann Less als auch durch mich. Und da ist es einige Male passiert, dass lediglich durch ein einziges falsches Wort ein völlig entstellter Sinn sich darbot und dass sowohl Hauptmann Less als auch ich bemüht waren, durch öfteres Zuhören das richtige Wort ausfindig zu machen. Es ist dies einige Male passiert. Ich kann mir nicht vorstellen, nach diesem Niederschlag, dass der betreffende Schreiber oder Schreiberin sich diese Mühe gemacht hat. עוד העיר כאן יותר לי כי בחקירתי המשטרתית גם כן הוקלטו הדברים על סלילי הקלטה, ואנשי מקצוע הם אשר שמעו את ההקלטות והעתיקו אותם ותיקנו את התעתיק, ובכל זאת כשבאו הפקד לס ואני לערוך את התיקונים וההגאות הסופיים, מצאנו מפעם לפעם טעויות. לרוב קרה פעמים מספר שאפילו מילה אחת אשר לא היה תעתיקה נכון שינתה מן הקצה אל הקצה את כל המובן והכניסה טעות ותוכן מוטעה. בשמיעה מחדש השתדלנו, הפקדלס וגם אני, לרדת לסוף דעת הדברים ולמצוא את המילה הנכונה, וזה קרה פעמים אחדות, ואינני מתאר לעצמי כי מי ששמע את הסלילים שמדובר בהם כאן והעתיק אותם טרח ויגע במידה כזאת. אני אקרא לך עוד משפט שאמרת. Ich werde noch einen Satz vorlesen, den Sie sagten. Ich war kein normaler Befehlsempfänger, denn wäre ich ein Trottel gewesen. Dann wäre ich ein Trottel gewesen, sondern ich habe mitgedacht. Ich war ein Idealist gewesen. Haben Sie das gesagt? Das ist, muss ich sagen, irgendwie ein an den Haaren herbeigezogene Dummheit, denn ein Idealist hat mit Befehlsempfänger oder Befehlsgeber in keiner Hinsicht und in keiner Weise. Haben Sie das gesagt, ja oder nein? Nein, das kann ich mir gar nicht vorstellen, dass ich das gesagt habe. Das kann ich mir nicht vorstellen. Abgesehen davon, dass ich ja überhaupt kein Befehlsgeber gewesen bin, sondern ein Befehlsempfänger. Das sagen Sie doch, aber Sie sagen, Sie waren kein normaler Befehlsempfänger. Sie haben mitgedacht. Stimmt es, haben Sie so gesagt? Nein, das kann ich mir nicht vorstellen. Nein, Sie haben nicht mitgedacht. Bitte? Sie haben nicht mitgedacht. Sie waren ein Trottel. Sie haben nicht mitgedacht. Mitgedacht? Ja. Ja, mitgedacht habe ich selbstverständlich. Sie waren kein Trottel. Nein, das war Nein, Sie waren ein Idealist. Ein Idealist war ich. Also das stimmt, was es hier steht. Nein, aber ich war ein Befehlsempfänger. Das steht hier. Und ich habe diese jüdische Angelegenheit aus Idealismus so lange gemacht, solange es sich um aufbauende Werte handelt, aber nicht ab dem Augenblick, als es sich um abbauende Werte handelt. Das Negative habe ich nicht als Idealist gemacht, sondern das Gegenteil als Pessimist, das habe ich auch irgendwo geschrieben.
כאן כתוב, אני לא הייתי מקבל פקודות רגיל. אילו הייתי כזה, הייתי בוודאי מטומטם, אלא אני גם חשבתי יחד עם ביצוע הפקודות, שהרי הייתי אידיאליסט. האם זה נכון או לא נכון? כתבת זאת. תשובת הנאשם, זאת שטות. זאת שטות. אני לא הייתי נותן פקודות, אלא כתבת או לא כתבת? לא כתבתי את זאת. האם אמרת זאת? לא, אינני יכול לתאר לעצמי שאמרתי כזאת. ובכן, אתה היית בכל זאת חושב יחד עם הפקודות? או שהיית מטומטם? לא הייתי מטומטם כי חשבתי. זאת אומרת שנכון מה שכתוב כאן, שהיית אידיאליסט. כן, אני הייתי אידיאליסט כל עוד היה מדובר בבניין, כל עוד היה מדובר בפעולה חיובית. כשהייתה פעולה שלילית, כשהייתה פעולה שלילית, אז נדמה לי שגם אפשר למצוא באיזה מקום שכתבתי שהייתי פסימיסט. אולי יכול מר מימון להזכיר. כן. פינג פונג. עוד אם כן חסר כאן קודם את העניין היהודי הזה עשיתי כאידיאליסט, מה שאמרתי. להוסיף רק, אז ההפך, הייתי ההפך, זאת אומרת פסימיסט, וכך נדמה לי גם כתבתי במקום אחד. אני יכול להמשיך? כן. תודה רבה. תחזיר לי את התיק בבקשה. בחקירתך בלשכת 06 אמרת כי כל עניין הנוגע ליהודים שיצא מהיידריש, קלטנברונר או מילר סומן באופן אוטומטי בסימן 4B4. זאת אמרת בעמוד 636. In Ihrer Vernehmung beim Büro 06 sagten Sie, dass jede jüdische Angelegenheit, die von Heydrich, von Kaltenbrunner oder von Müller ausging, automatisch 4B4 bezeichnet wurde. Und das sagten Sie auf Seite 636. Steht hier Reichssicherheitshauptamt eigentlich. תסתכל. כאן בעצם כתוב המשרד הראשי לביטחון המלך. Das stimmt alles, mit Ausnahme der umfassenden Angelegenheit, wenn etwas, was das Wort Jude überhaupt nur gehabt hätte, automatisch alles, was das Reichssicherheitshauptamt diesbezüglich anlief, an 4B4 weitergegeben werden hätte müssen. Da habe ich mich geirrt, denn die Dokumente beweisen ja, dass es nicht so gewesen ist. Dass andere Akten mit dem Wort Jude vorkommend auch an das Amt 2 und an andere Ämter gegeben worden sind. Aber soweit es sich um das Amt 4 handelt, stimmt das und es müsste richtig heißen, statt Reichssicherheitshauptamt Amt 4 und dann ist dieser ganze Satz vollinhaltlich richtig.
זה הכל נכון, פרט להכללה, כאילו הגיעו כל הדברים אשר אל המשרד הראשי לביטחון הרייך, ואשר מצוין היה עליהם יהודי אל המחלקה 4ב4. מאחר ואני רואה שטעיתי שם, ולאור המסמכים שהוגשו כאן, מסתבר לי שגם היו יחידות אחרות אשר עליהם היו מופנים, כך למשל במשרד 2. אם לתקן את הדברים ולהעמידם על נכונותם המלאה, יאמר כאן דברים הנוגעים לענייני יהודים באשר הגיעו למשרד 4 במסגרת המשרד הראשי לביטחון הרייך, הגיעו לידיה של המחלקה 4ב4. הייתה לכם תיקייה נפרדת בקורפיוסטנשטרסה 116 וגם רגיסטרטורה נפרדת. Sie hatten ein besonderes Aktenarchiv und eine besondere Registratur in der Kurfürstenstraße in 4B4. Jawohl, jedes Referat hatte seine Registratur und das Amt hatte ebenfalls eine Registratur und es war eine Zentraleingangs- und eine Zentralausgangsstelle für das Amt oder Reichssicherheitshauptamt, das weiß ich jetzt nicht. כן, כל מחלקה הייתה לה ארכיון משלה, וכן היה ארכיון מרכזי לכל המשרד כולו, והייתה לשכת כניסת מכתבים ויציאת מכתבים לכל המשרד כולו. אינני זוכר עוד אם לכל המשרד הראשי לביטחון הרייך או לכל משרד במסגרתו לחוד. אבל אצלך הייתה התיקייה של 4ב4 במשרדך אתה. Aber bei ihr war in ihrem Büro die Kartothek und das Archiv von 4B4. Kartothek nicht, die Registratur war von 4B4. Okay. Nicht nur von mir, sondern auch von sämtlichen Vorgängern meines Ich spreche Dezernates. von Ihnen. Wozu sollen wir über andere sprechen? אני מדבר Ich habe es gesagt. Ja. עליך, מדוע לדבר על דברים אחרים? היו לכם כ-40-50 אלף תיקים בתיקייה הפתוחה וכ-5,000 עד 10,000 תיקים בתיקייה הסודית, נכון? Sie hatten 40.000 bis 50.000 Akten in dem offenen Archiv und 5.000 oder 10.000 bis 10.000 Akten im geschlossenen Archiv. Ungefähr kann diese Zahl stimmen, aber sie ist nicht von mir, sondern sie stammt aus den Jahren seit der Gründung des Geheimen Staatspolizeiamtes. לא, אני מדבר auch על von meinem 4ב4. אני מניח שהמספר הוא נכון, אבל זה איננו מספר הנוגע למסמכים אשר מתקופת פולתי, כי אם הם נובעים התיקים האלה מן השנים מאז ייסוד המשרד הראשי למשטרת המדינה. Ich spreche aber über 4ב4. Stimmen die Zahlen über... Reine 4B4-Akten können das nicht gewesen sein, sondern das sind sämtliche Akten des Judendezernates. reine seit 4ב4 wie viel waren da? לא ייתכן שהיו reine 4B4-Akten. סליחה, עמוד. השאלה איננה ברורה. הלוא פה היו חילופים ויש להניח שהמחלקה עם שינוי המספר קיבל גם תיקים קודמים, נכון? כן. הם לא נעלמו, ובכן, מה הכוונה עכשיו? כוונתי היא, אולי באמת תתורגם השאלה, מאז שאתה התחלת לעבוד במשרד 4, כמה תיקים בערך נצטברו במשרד, בכרטיסייה הפתוחה וכמה בכרטיסייה הסודית? Seitdem Sie beim Amt 4 Ihre Tätigkeit begannen, wie viele Akten ungefähr sammelten sich beim Amt, sowohl in dem offenen als auch in dem geheimen Archiv? Das wäre seit Herbst 1900, Spätherbst 1939 bis, sagen wir, Anfang 1945. Da schätze ich, dass es gut und gerne offene Registratur und geschlossene Registratur ja an die 30.000 Akten gewesen sein mögen. ובכן Es זה ist natürlich schwer, eine genaue Zahl zu sagen, aber ich schätze mal, dass es 30.000 gewesen sein können.
ובכן, המדובר הוא משלהי סתיו 1939 עד נאמר תחילת 45. וכאן עומד אני באומדן כולל ומכליל תיקים הן בארכיון הפתוח והן בארכיון הסגור, נאמר כ-30,000. כמובן שקשה לומר כאן מספר מדויק, אין זה אלא אומדן, ואני עומד 30,000. כל מכתב בין שנחתם על ידך, בין שנחתם על ידי מילר, היידריש או קלטנברונר ושנשא את הסימון 4/4 תויק אצלך. Jeder Brief, sei es von Ihnen unterschrieben und sei es unterschrieben von Müller, Heydrich oder Kaltenbrunner, wenn er das Aktenzeichen 4B4 trug, wurde also in Ihren Akten einverleibt. Jeder Brief nicht, es gab einige, aber die Zahl ist nicht sehr groß, die sowohl in der Registratur des Amtschefs als auch möglicherweise in der Registratur des Chefs der Sicherheitspolizei einverleibt wurden. Aber die Zahl ist sicherlich nicht sehr groß. לא כל התיקים, אבל יש מספר מסוים, לאו דווקא מספר גדול, של תיקים שגם תויקו בארכיון ראש המשרד או גם בארכיון ראש משטרת הביטחון וההסדר, אבל כאמור אין זה מספר רב. גם שם וגם אצלך. Dort und auch bei Ihnen. בשני המקומות. In beiden Archiven. In der Registratur des Amtschefs und auch bei Ihnen. Ich denke, ent oder weder. Entweder wurde diese Akte, es waren nicht sehr viele Akten, entweder wurde diese Akte in der Amtschefregistratur untergebracht oder in der Chef der Sicherheitspolizeiregistratur. Doch. Ich glaube nicht, dass dann ein Doppel zu 4B4 gekommen wäre. Das kann ich mir nicht vorstellen. טוב. השאלה היא גם אצלך או רק אצלם או אצלך. אני סבור שאו שם או כאן. אינני סבור שהיו שולחים טופס כפול לתיוק בשני המשרדים גם יחד, אבל ייתכן וזה קרה. מכל מקום אמרת לנו שכל מה שיצא ממחלקה 4 בענייני יהודים נשא את הסימן 4/4. Sie sagten jedenfalls, dass alles Schreiben, das von dem 4B4 Dezernat betreffend Juden von 4, von Amt 4. Amt 4 Juden betreffend stammte, dass die Aktenzeichen 4B4 trug. זה נכון, כך Das אמרת. stimmt, so sagten sie, nicht wahr? Soweit es vom Amt 4 Ja. kam, muss es an sich 4B4 haben, es sei denn, dass es hieß 4 und Müller es gemacht hat ohne jedes Aktenzeichen und Buchzeichen, was auch vorkam, oder die Buchstaben CDS aufwies, dass der Chef der Sicherheitspolizei selbst diktiert hat und die Schreibkraft hier das Buchzeichen nicht verlangte oder erfragte. Solche Fälle haben wir auch hier bei diesen hier vorliegenden Dokumenten, aber es sind auch nur sehr wenige. עד כמה שהיה זה למשרד 4, כן, היו ענייני יהודים מסומנים לרוב כמעט תמיד ב4/4, אלא שיש וקרה וראש משרד 4 היה שולח ללא ציון אגף המחלקה, יש גם שהיה הציון, ואז היה סתם הציון 4 רומאים, יש היה ציון CDS, פירושו של דבר ראש משטרת הביטחון וההסדר, שהיה מכתיב ישר מכתב בעניין כזה, והכתבנית לא הייתה טורחת להשיג את מספר התיוק המתאים. גם ראינו הרי כאן מסמכים כאלה אשר הוגשו, אולם כאמור לא רב מספרם. אם הבנתי אותך נכון, בתשובה לשאלות סנגורך, אמרת כי המחלקה שלך הייתה בעצם צינור להעברת עניינים למילר. כדי להגיע למילר צריך היה לעבור תחילה אותך. Wenn ich Sie richtig verstanden habe,
haben Sie in Ihren Antworten an Ihren Verteidiger gesagt, dass Ihr Dezernat eigentlich eine Übermittlungsröhre war zum Amtschef Müller und dass also die Sachen über Ihr Dezernat an Amtschef Müller liefen. In Form der Rücksprachen, zu denen ich befohlen war oder zu denen ich nachsuchte, musste alles über den Amtschef laufen, jawohl. בצורת ההופעות שלי אצלו, אשר נצטוויתי להופיע אצלו, אשר ביקשתי להיקרא אליו, היה הכל מגיע אל מולר, כן. לא זאת שאלתי. כאשר רשויות הרייש השונות היו רוצות לפנות למשרד 4 בענייני יהודים, האם 4B4 הייתה הצינור הבלעדי והיחידי? Nein, das ist nicht meine Frage. Ich wollte sagen, wenn irgendwelche Reichsinstanzen in Judenfragen sich an das Amt 4 wenden wollten, war Ihr Dezernat die ausschließliche Anschrift? או שיכלו לפנות גם ישר למילר. Oder konnten Sie sich auch direkt an Müller wenden? Sie konnten sich auch direkt an Müller wenden. Sie haben es ja sogar zum Teil, liegen ja die Beweise in diesen Dokumenten vor. יכלו לפנות ישירות אל מילר. כמובן, יש הרי גם בחלקן הוכחות במסמכים אשר לפנינו לכך. כאשר רצו שמילר יתעסק בדבר. Wenn man wollte, dass sich Müller damit beschäftige. נכון? Richtig? Wenn man wollte, ja, wenn man wollte oder auch in Unkenntnis oder jedenfalls, es kam ja auf den Mann drauf an, der irgendwie hier etwas in Bearbeitung zu geben wünschte oder Aufklärung haben wollte oder eine entsprechende Zusicherung haben wollte. Darauf kam es an. כשרצו, כן, אבל זה יכול גם להיות תלוי באי ידיעת הפונה. זה היה גם תלוי באיש הפונה לטיפול או לבירור או להסבר כלשהו. תראה, אני מניח שקנוכן ידע יפה מה שייך למילר ומה שייך לך, נכון? Sehen Sie mal, ich kann mir doch vorstellen, dass Knochen ganz genau wusste, was Müllers Befugnis war und was sie anging, nicht wahr? נכון. Das hing nicht von Knochen oftmals ab, sondern der Sachbearbeiter setzte einfach den Briefkopf hinein, den er glaubte hineinsetzen zu müssen. Und es kann תלוי למשל בכנוכן דווקא, ייתכן ועובד המדור הכניס למעלה את המען אשר חשב שיש להכניסו. לא, אני מדבר על קנוכן, על מכתבים שקנוכן בעצמו הכתיב וחתם. Nein, ich spreche von Knochen, Briefe, die Knochen selber abdiktierte und unterschrieb. הוא ידע למי צריך לפנות באיזה עניין, נכון? wusste wohl, an wen man sich in irgendeiner Sache zu wenden hatte, nicht wahr? Sofern es sich um Sicherheitspolizei, eigene Körperschaften handelt, sagen wir die Befehlshaber, Inspekteure und so weiter, die hatten angeschrieben, was sie für gut hielten, denn sie wussten ja, dass innerhalb des Amtes durch Rücksprachen ohnehin alles geklärt wird. כאשר המדובר ליחידות בקרב משטרת הביטחון, מפקדים או מפקחים, הם כתבו מה שטוב בעיניהם, כי ידעו הרי שבקרב המשרד יש צורך בישיבה אצל מנהל המשרד. הם כתבו לכתובת כטוב בעיניהם. לכתובת כטוב בעיניהם. תראה, כאשר קנוכן שלח למשל את תף 456, 270 שלנו. Sehen Sie mal zum Beispiel, wenn Knochen den Brief TAF 456 und unsere Nummer 270 absendet. או את נון 44, 704 שלנו. Oder nun 44, unsere 704. הוא כותב 4B4. Da schreibt er 4B4. אבל כאשר קנוכן רוצה לפנות בעניין מסוים למילר, גם כן בענייני יהודים, הוא פונה למילר. Aber wenn sich Knochen irgendwann an Müller wenden will, auch in Judensachen, dann wendet er sich an Müller. הנה תיקח תף 471, נון 40,
נון 41, ת' 485. Hier sind Taf 471, nun 40, nun 41, Taf 485. אז כאשר קנוכן רוצה שאתה תתעסק במשהו, הוא פונה אליך. אז וכאשר הוא רוצה שמילר יתעסק במשהו, הוא פונה למילר. Also wenn Knochen wünscht, dass Sie sich mit etwas beschäftigen, dann wendet er sich an Sie. Und wenn er will, dass Müller sich mit etwas beschäftige, dann wendet er sich an Müller. Nein, Herr Generalstaatsanwalt, es ist hier, ich habe ja eine ganze Reihe von Akten und kann dazu ganz genau Stellung nehmen. לא, אדוני Es ist היועץ המשפטי, diese- יש לי כאן מסמכים אחדים, אני יכול להביע עמדה על כך. Es ist dieser Vorgang, wie ich ihn in der Hand halte, wenn er chronologisch hintereinander abgelegt ist, wird man sehen, dass es sich um eine die damaligen Stellen sehr erregende Angelegenheit handelt, nämlich die Haltung der Italiener in der Frage der Behandlung der Juden. Hier wurde Müller selbst nach Rom geschickt von Himmler. Er musste in Rom mit dem italienischen Polizeichef die Sachen besprechen und diese Sachen hat natürlich Knochen an Müller direkt gegeben. Während die andere Angelegenheit ist eine zum Teil eine Fahrplanangelegenheit, glaube ich. Ich darf es mal lesen kurz. Ja, bitte. Es wurde eine Rücksprache. ובכן, אם אדוני היועץ המשפטי נזקקים לתמונה כולה ומתבוננים בתהליך כולו לפי התאריכים, רואים שזהו עניין אשר ריגש את הרשויות ביותר. זהו עניין פרשת יחסם של האיטלקים לגבי מדיניות היהודים. בעניין זה נסע מולר בעצמו לרומא והיה עליו לשוחח בעניין עם ראש המשטרה האיטלקית. זהו עניין אשר בקשר אליו פונה קנוכן ישירות אל מולר. כאן יש עניין אחר, אם יותר לי לקרוא. Ich sehe jetzt schon klar, auch dieses Schreiben, selbst dieses Schreiben gehört mit in dieselbe Serie hinein. Nämlich, אני רואה כבר עתה בבירור שגם מכתב זה, אפילו מכתב זה, שייך לאותה סדרה ממש, דהיינו. es gehören übrigens noch zur Komplettierung einige Sachen dazu. עוד מסמכים אחדים חסרים כאן להשלמת הסוגיה. Dies ist ein Schreiben, das die ganze übrige Serie auslöste. Dieses Schreiben ist an 4B4 gegangen. זהו מכתב אשר ממנו נבעה כל סדרת המכתבים האחרים. מכתב זה הופנה אל 4ב4. איך סומן המכתב הזה? Welche Nummer hat dieser? Das ist die Staatsanwaltschaft Nummer 270 und TAF 456. אני מתייחס למסמך תף 270, מספר מקורי 456. Und wenn man diese ganze Serie... סליחה, להפך. תף 456, מספר מקורי 270. Und wenn man diese ganze Serie komplettiert, dann ist gerade dieser Vorgang ein Musterbeispiel für die Behandlung der Angelegenheit zum Beispiel zwischen 4B4 und dem Amtschef und meinem damaligen Vorgesetzten. וכשמשלימים את הסדרה הזאת, סדרת המסמכים, תהווה הסדרה ממש דוגמה למופת לאופן ניהול העניינים והשתלשלות הדברים בין מחלקתי ובין ראש המשרד דאז, בין 4ב4 ובין ראש משרד 4. Selten ist ein Vorgang bei den 1600 Akten, die hier aufscheinen, so komplett und so übersichtlich und so klar die Lage vermittelnd, wie ausgerechnet dieser Vorgang. Ich habe diese Sache selbst studiert, man muss sie nur nach der Zeit, nach der Chronologie ablegen. Es sind insgesamt, glaube ich, 17 oder 18 Aktenvorgänge. זה מתוך 1,600 המסמכים המונחים כאן על שולחן בית המשפט. יש מקרים מעטים כמקרה הזה, אשר בו יש סדרה שלמה המבהירה תמונה כללית בבהירות רבה ביותר ומסבירה ומלמדת על כל התהליך כולו. יש רק צורך להניח את המסמכים לפי סדר התאריכים. נדמה לי שמכלול המסמכים הזה
יש בו כ-17 עד 18 מסמכים. אני מסכים איתך לחלוטין. Ich bin mit Ihnen ganz einverstanden. זה באמת מוסבר מאליו. Das ergibt sich wirklich von selber. Wenn es auf... לא נחוץ לי יותר. Nein, nein, ich מקבל brauche את nicht זה. mehr. Ich nehme das an. עכשיו תראה, כאשר קנוכן פונה למילר ב-485, 1217 שלנו, Sehen Sie, wenn Knochen sich an Müller wendet, das ist TAF 485, Staatsanwaltsnummer 1217. אתה מנסח את התשובה Da formulieren Sie die Antwort. אף על פי שהמכתב הולך למשרד 4, לא אליך, אתה מנסח את התשובה ומחתים עליה את מילר, כפי שיוצא מתף 486, 1218. Trotz dessen, dass der Brief an Müller geht, formulieren Sie die Antwort und Müller unterschreibt sie. Das ist ersichtlich aus TAF 486, Staatsanwaltsnummer 1218. נכון. Das habe ich auch nicht bestritten, denn das ist ja mit Aufgabe des Referenten, dass er diese Sache dann anlässlich der Rücksprache von seinem Chef diktiert bekommt, in den Gerippen und ihm dann ein Schreiben vorzulegen hat. זאת לא הכחשתי מעולם, זה נכון, זאת הדרך שמיינים כאלה בשעת ההתייצבות בפני ראש המשרד, מכתיב ראש המשרד לראש המחלקה את הדברים בעיקרם, וראש המחלקה מנסה Einmal antwortet der Amtschef direkt aus eigenem heraus, das andere Mal befiehlt er seinen Dezernenten und gibt ihm die Punkte bekannt, die er zu antworten wünscht. יש וראש המשרד עונה בעצמו מתוך עצמו, ויש והוא מזמין את ראש המחלקה ונותן לו את הנקודות אשר לפיהן הוא רוצה שתענה התשובה. זאת גם אמרתי. Das ist mit ein Teil der Rücksprachen, zu denen man befohlen wurde. זה חלק מההתייצבות הזאת אצל ראש המשרד אשר הייתה מצווית. ולכן כאשר במסמך כתוב שאתה מחליט, הכוונה היא שאתה החלטת, איישמן ולא מילר. Also wenn in einem Dokument steht, dass Sie beschlossen haben, das heißt, dass Sie, Eichmann und nicht Müller, beschlossen haben. Nein, das heißt niemals Eichmann, sondern da habe ich den Auftrag bekommen. Ich bin beauftragt. Das ist genau dasselbe, zu dem ich schon einmal Stellung nehmen konnte. לא, אין פירושו של דבר שזה אני, אייכמן, אלא קיבלתי לכך את ההוראה. זאת העניין הזה של מטעם בהוראה, אשר כבר הבעתי עמדה לגביו. תראה, בפניי תף 439, מסמך 65 שלנו. Sehen Sie, ich habe vor mir TAF 439, unsere Nummer 65. זה רישומו של דנקר מ-21 ליולי 42. Das ist eine Aufzeichnung Dannekes vom 21.07.42. וכתוב פה כלהלן. Und hier steht wie folgt. Mit SS Obersturmbannführer Eichmann wurde abgefahren werden können. זאת לא החלטתי, זאת לא הכרעה שלי, כי מסתבר מן המסמך שלפני כן כי הייתה שאלה שהופנתה מה לעשות עם הילדים האלה אשר המשטרה הצרפתית עצרה אותם בשעת המצוד, אם יש לגרשם. Und Sie haben eben den Beschluss getroffen, die kennen Roll. Ich habe diesen Entschluss nicht getroffen, denn 10 Tage hat es gedauert, bis eine Antwort gegeben hat werden können. Hätte ich den Entschluss getroffen und treffen können, dann hätte die Antwort ja in 3-4 Tagen gegeben werden können. Nein, diese Antwort hatte auch selbst Müller nicht entschieden damals, sondern hat es weitergegeben, was mir diese 10-tägige Zwischenzeit beweist, heute noch beweist. Es ist eine Zeit gewesen, 21.07.72, der vorausging, ein Befehl Himmlers vom 26. Juni desselben Jahres, wonach alle Juden aus Frankreich zu deportieren sind.
Und trotz dieses Himmlerbefehls, mit dem mich damals Himmler nach Paris schickte, das Fernschreiben lag heute hier vor, hat Müller diese Sache nicht selbst entschieden, was ich noch einmal wiederholen darf, diese 10-tägige Karenzzeit beweist. שאלת היועץ המשפטי, ואתה הוא אשר החלטת שיוכלו משלוחי ילדים אלה לשוב ולנוע. תשובה? לא אני הוא אשר החלטתי, על כן עברו 10 ימים. אילו הייתה ההחלטה בידי, היה זה נמשך לכל היותר 3 עד 4 ימים. אפילו מולר בעצמו לא החליט בדבר, אלא העביר את ההכרעה לממונים עליו. לכן השהיה הזו של כ10 ימים. התאריך הוא כאן 21 ביולי 42, וכבר ב-26 ביוני 40 אותה שנה ציווה הימלר על גירוש כל יהודי צרפת כולם, ועל אף פקודתו זו של הימלר, אשר היה עליי להעביר אותה לפריז, כפי שכבר נסתבר ממסמך שדובר בו כאן היום, ניגש מולר בעצמו לברר אם גם על הילדים תחול הפקודה, ומכאן השהיית 10 הימים. אבל השאלה בעינה עומדת, מדוע כתב דנקר הוא החליט? Aber die Frage steht ja noch immer aufrecht. Warum schrieb dann Dannecker, er hat entschied? Er entschied. Ich habe angerufen, möglicherweise ist dem eine Mahnung, eine fernschriftliche Mahnung vorausgegangen, ich weiß es nicht. Ich habe aus diesem Schreiben aus diesem Vermerk geht jedenfalls hervor, dass ich angerufen habe. Okay. Und da habe ich dann mitgeteilt, dass sobald die Transporte in das Generalgouvernement wieder möglich sind, Kindertransporte abrollen können. Aber פה לא כתוב תeilte mit, פה כתוב entschied. כן, פה יש כמה אפשרויות, מה קרה פה? Aber hier steht ja nicht, teilte mit, hier steht, entschied. Da waren ja einige Möglichkeiten. Also was ging hier vor? Herr Präsident, auf dieses Wort entschied kann ich keinen Wert legen und keine Bedeutung, denn das ist ein Telefongespräch gewesen. Ich habe ihm das mitgeteilt und da hat er eben einen Vermerk nachträglich abgesetzt. Und ich konnte ihm diesen Entscheid aus eigenem nicht geben, obgleich der Befehl Himmlers vorgelegen hat für alle Juden aus Frankreich, sondern habe diese Sache auch meinem Vorgesetzten, dem Gruppenführer Müller, vorgetragen. Und ich darf noch einmal sagen, auch Müller, der nicht sehr entschlussfreudig war, hat diesen Entschluss sicher nicht von sich selbst ausgefasst. אני צלצלתי טלפונית, מן הסתם נתקבלה תזכורת במברק לסדר את העניין הזה, ואז טלפנתי אני והודעתי שברגע שתהיה אפשרות להתחיל שוב בהנאה בכיוון הממשל הכללי, יחול גם גירוש הילדים האלה. שאלת כבוד אב בית הדין, אבל כאן כתוב החליט, לא כתוב הודיע, יש אפשרויות אחדות, מה פשר הדברים? תשובת הנאשם, אם כתוב כאן החליט, אין לייחס ערך או חשיבות רבים ביותר למילה הזאת, שהרי המדובר בשיחה טלפונית אשר לאחר ניהולה נעשתה תרשומת, ואני לא הייתי בעל ההכרעה. על אף פקודתו של הימלר לגירוש כל היהודים כולם, העברתי את ההכרעה בעניין זה לידיו של מולר, ואפילו מולר עצמו, יותר לי לומר זאת בשנייה, לא שש להכרעה והעביר את ההכרעה לממונים עליו. מכל מקום תסכים שדנקר... סליחה. אז מי החליט? אם כן, מי החליט? Also wer entschied? Ich kann mir nur vorstellen, dass um jene Zeit Himmler selbst angegangen werden musste, denn um jene Zeit war Heiderich ja schon... Also entschied Himmler. Himmler החליט. Sicherlich, denn ich bin überzeugt, ich habe nicht den Beweis, aber ich bin überzeugt nach meinen Erfahrungen, dass diese Sache Müller selbst nicht angeordnet hat. Ich selber... Gut, das haben Sie schon gesagt. Jawohl. Also, wer hat entschieden? Ich denke, dass diesen Fall Himmler selbst entschieden hat, der um jene Zeit gleichzeitig Chef des Reichssicherheitshauptamtes gewesen ist.
אני יכול לתאר לעצמי כי היה צורך בעניין זה לפנות אל הימלר בעצמו, כי הרי כבר היידריך אז, לשאלת כבוד השופט הדוקטור הלוי, כן בוודאי, הימלר הוא שהחליט. אני משוכנע בזאת לאור ניסיוני כי לא מולר בעצמו הוא שהחליט, הימלר החליט מן הסתם כי הוא מילא אז באותה תקופה את תפקיד ראש המשרד הראשי לביטחון הרייך. אבל לדנקר לא אמרת שהימלר החליט. Aber Dannecker haben Sie nicht gesagt, dass Himmler entschlossen hatte. Das habe ich auch nicht gewusst, das weiß ich auch heute nicht, Herr Richter. Ich nehme nur an, es hätte ebenso gut auch Müller entscheiden können. Jedenfalls, ich habe es nicht gemacht, denn ich entschied ja schon in geringfügigeren Dingen nicht. זאת לא אמרתי לו כי גם לא ידעתי זאת ואינני יודע זאת גם כיום, זאת רק הנחה אצלי. יכול היה כמובן גם מילר להכריע בדבר. מכל מקום אני לא הכרעתי בדבר כי אפילו בעניינים זעירים ופעוטים יותר לא הכרעתי בעצמי. מכל מקום תסכים שדנקר היה בדעה שאתה החלטת. Sie werden mir jedenfalls beistimmen, dass Dannecker meinte, dass Sie entschieden hatten. Nein, Dannecker wusste ganz genau, dass ich aus eigenem und persönlich solche Entscheidungen nicht treffe. לא, דנקר ידע בדיוק שאני מעצמי ובאישית אינני מכריע הכרעות כאלה. Das ist Referat bekannt gewesen, dass ich ein Zauderer war, ein Mann ohne jede Entschlussfreudigkeit und ohne jede Entscheidungsfreudigkeit. Man hat mir nachgesagt, dass ich übertrieben vorsichtig wäre und die Leute haben sich gewundert, dass ich wegen jeder Kleinigkeit zu meinem Amtschef gehe und mir dort die Weisungen einhole. לא, כי היה ידוע בכל המחלקה שאני הססן, שאני אינני שש להכרעה, שאני אינני שש להחלטה, והתפלאו האנשים מדוע אני כל כך זהיר שבכל דבר ניגש אני אל ראש המשרד. ומפני שדנקר ידע את זה, הוא כתב שאתה החלטת. Und weil Dannecker dies so gut wusste, schrieb Sie entschieden. Ich kann ja nicht gut verantwortlich gemacht werden für die Stilistik und für die Worte, die irgendjemand draußen gebrauchte, um einen Vermerk nach irgendeiner Sache abzusetzen. הן לא אהיה אני אחראי לסגנון או למילים שנזקק להם מישהו בחוץ כדי לרשום תרשומת. Ich kann als weiteren Beweis nur noch anbieten und zur weiteren Stärkung dieser meiner Aussage, dass sogar erst vor wenigen Wochen Krumay, der doch immerhin lange Zeit dienstlich mit dem Amt 4 und auch mit meinem Dezernat verbunden war, ausgesagt hat, dass er sich oft gewundert hat über die übertriebene Vorsichtigkeit oder so ähnlich formulierte er es wohl, weil ich nie auch in den einfachsten Dingen eine Entscheidung getroffen habe. ולהוכחה נוספת אוכל רק עוד להגיש ולהציע דבריו של קרומאי אשר אמר לאחרונה, והוא הלא איש אשר עמד בקשרי שירות הדוקים ביותר עם המשרד 4 וגם עמי, אמר שהוא ראה אצלי זהירות מופרזת באשר בעניינים הפשוטים ביותר לא רציתי להכריע בעצמי. האם נכון שבחקירה בלשכה 06 אמרת שדנקר היה דייקן בביטוייו ודייק במסירת דברים? Ist es richtig, dass Sie bei der polizeilichen Vernehmung gesagt haben, dass Dannecker sich immer genau und klar ausdrückte? Das stimmt im Allgemeinen, nur habe ich mich sehr gewundert über den Grundvermerk, der dazu gehört. Dieser Grundvermerk bereits vom 1. Juli 1942 ist ein Vermerk, der aus sehr vielen bürokratischen und bürotechnischen Mängeln und Fehlern besteht. Im Allgemeinen neigte Dannecker zu einer sehr korrekten und ordentlichen Bearbeitung. בדרך כלל זה היה נכון, אולם אני התפלאתי כבר על הערת יסוד אחת מן ה-1 ביולי 42, אשר יש בה ליקויים וחסרונות לרוב מבחינה בירוקרטית ומנהלית, אבל בדרך כלל היה דנקר איש דייקן. אלא שהפרמרק... מאיזה עמוד אדוני? זה אני אפנה את בית המשפט, אבל נאשם... כן, זה ישנו באיזה מקום. אלא שהפרמרק מראשון לשביעי 42 אתה עשית ולא דנקר.
Aber der Vermerk des 1. Juli 1942 stammt doch von Ihnen und nicht von Dannecker. זה כתוב בדוקומנטים שלך. Das steht doch in Ihren Dokumenten. Dieser Vermerk stammt nicht von mir, sondern ich mag die Richtlinien angegeben haben, wie dies der Befehl, den ich vorliegen hatte, besagt, den ich dort zur Verlesung brachte. Die Stenotypistin wird ihn mitstenografiert haben und hat ihn sicherlich in meiner Abwesenheit dann geschrieben, denn ich habe ihn weder unterschrieben, noch ist dieses Schreiben beglaubigt oder gesiegelt. Aber der Inhalt, das habe ich auch gesagt, ist sachlich richtig. מה זה היה עכשיו מ-1 ביולי? אנחנו נגיע לזה מחר בבוקר, זה יהיה בקשר ליועצים ולשלוחות השונות במרחב הרייך. המסמך הזה איננו, התרשומת הזאת איננה שלי. אני אומנם הוריתי על קווי היסוד לפי הפקודה, אלא שהקראתי זאת לכתבנית הקצרנית, והתרשומת נכתבה שלא בנוכחותי, אף אינה חתומה על ידי ואין עליה חותם. אולם לעצם העניין נכון תוכן הדברים. טוב, לא הייתי רוצה אם בית שאדוני המשפט עכשיו ירשה לי, יבטל. אני אתן את ההפניה, כן. זה ישמש נושא לחקירה יותר מפורטת. וכאשר רטקה שלך לא הצליח פעם להרכיב רכבת גירוש, אז באת אליו בטענות מרות בטלפון ואמרת שזה עניין של פרסטיג'ה ושהעניין מביש ואינך יודע בכלל איך לספר את זה למילר. Und als ihr Röttke mal... דף 436, מסמך 60 שלנו. בבקשה, אולי המתורגמנים יתרגמו. Und als ihr Röttke mal einen Transportzug nicht zusammenstellen konnte, da haben sie ihm bittere Vorwürfe gemacht, ihm gesagt, dass es eine Prestigesache sei und dass es blamabel wäre. Und dass sie wissen nicht, wie das Und dass sie nicht wüssten, wie das vor Müller zu verantworten. זה כבר אתה עשית, לא מילר. Das haben doch schon Sie getan, das ist doch nicht Müller. Das ist ein Teil des Fahrplans gewesen und nach der Erfahrung, wenn ein Zug ausfiel, ohne dass das Reichsverkehrsministerium, ich glaube 2 oder 3 Tage war die Zeit gewesen, die angeordnet war, nicht davon unterrichtet gewesen ist, wenn das verabsäumt wurde, dann ist es vorgekommen, dass der Staatssekretär Gansenmüller sich direkt an das Büro Himmlers gewandt hat und das Donnerwetter ist von oben dann natürlich, wie das üblich ist, runtergegangen. Wenn ein Transportzug nicht gefahren hat werden können, so lautete die Order des Reichsverkehrsministeriums, die auch von dem Dezernat 4B4 weiterhin durchgegeben war, so muss er einige Tage, ich weiß es nicht, 3 oder 4 Tage oder 2 oder 3 Tage vorher abbestellt werden. Und das war so fürchterlich, so blamabel. Weil Müller mir dann die Hölle heiß gemacht hat und mit den entsprechenden Vorwürfen begegnet ist, weil das sehr häufig vorgekommen ist und ich habe davon diesbezüglich nie ein großes Aufhebens gemacht und habe diese Leute nicht angezeigt. Und die Drohung haben sie Röttke gemacht, dass sie würden widerwägen, ob überhaupt Frankreich Juden rein wird. Das ist eine Formulierung Röttges, die ich nie abgegeben haben kann, denn ich hatte Frankreich weder Juden reinzumachen, noch hatte ich abzutransportieren, denn die Befehle für Frankreich liegen klar vor, dass sie Himmler persönlich gegeben hat. לא, לא, זה לא היה מדויק פה, אולי אדוני יקרא את המילים. müsse sich überlegen, ob Frankreich nicht überhaupt als Abschubland fallen lassen müsse. Jawohl, ich kenne den Inhalt, Herr Präsident. Das ist natürlich gänzlich abwegig, denn ich kann ein Land als Abschubland nicht fallen lassen, das Himmler gerade vorher als Abschubland bestimmt hat. Und zwar mit der Forderung, nicht nur 150.000 sind zu deportieren, nein, er hat gesagt, alle sind zu deportieren. Da ist es völlig klar und auf der Hand liegend, dass ich so etwas nicht gesagt haben kann. Ich habe auch darüber nachgedacht. Ich denke, dass das eine Formulierung Röttges ist,
auf Dannecker oder vielleicht für Knochen, denn Röttge hat Dannecker ja praktisch rausgebissen dort und wurde dann selber Chef. Ich weiß nicht, in welchen ursächlichen Zusammenhängen diese Sache damit stehen kann. Ich konnte so etwas nicht anordnen und sagen. נו, אם מותר, das war TAF 436, Urkunde 60. המדובר הוא כאן בלוחות היסעים, ואם לא הודיעו למיניסטריון הממלכתי לתחבורה, אם אינני טועה היה המועד 2 או 3 ימים מראש, על איחור או על אי יציאת רכבת כזאת, אז היו מקרים שמזכיר הממלכה גנזנמולר היה מצלצל ומתלונן אישית בלשכתו של הימלר, ואז היה נפתח רעם שלם מלמעלה. במשך התובלה הזאת הייתה במשך שנים, הייתה תקנה שהועברה על ידי המיניסטריון הממלכתי לתחבורה והועברה באמצעות לשכה 4ב4, שאם אין מודיעים מראש, שיש להודיע מראש כי 2 או 3 ימים אם מבקשים לבטל רכבת כזאת. וזאת לשאלת היועץ המשפטי, והעניין הזה הוא כל כך מביש. תשובה כן, כי אז היה מולר מחמם לי את הגהנום, ותלונות וגערות כאלה זכיתי בהם לעתים קרובות, אולם אני מעולם לא הלשנתי על האנשים אשר גרמו לתקלות אלה. לשאלת היועץ המשפטי, אבל אתה אמרת לרטקה אם כן, שתצטרך לשקול בעצמך אם לא להוציא את צרפת מן החשבון, מחשבון הארצות העומדות להיטהר מיהודיהן. תשובת הנאשם, אני לא ייתכן שאמרתי לטהר את צרפת מיהודיה, זה אולי ניסוחו של רטקה, זה אולי ניסוח של הימלר. אני מכיר את להערת אב בית הדין שיש לקרוא כאן בדיוק, עליו לשקול אם לא יוותר בכלל על צרפת כעל ארץ אשר ממנה מגרשים. הנאשם, אני מכיר את המסמך, את העניין כבוד אב בית הדין, אני לא יכולתי לקבוע אם לוותר על צרפת כעל ארץ שממנה מגרשים, במה עוד שזמן קצר לפני כן ציווה היטלר על גירוש, ציווה הימלר על גירוש היהודים, ולא על גירוש 150,000 יהודים, אלא על גירוש כל יהודי צרפת כולם. וברור שלא אני יכולתי להפר פקודה כזאת. כבוד אב בית הדין, אני חשבתי על הסתירה הזאת לכאורה ועל הניסוח הזה, והגעתי למסקנה שאולי זהו ניסוח אשר ניסח רטקה בעצמו להגישו לקנוכן כדי לדחוק אולי את רגליו של דנקר, שהרי בסופו של דבר הוא תפס את מקומו של דנקר. תראה. אתה בא בטענות לרטקה. Sehen Sie, Sie kommen da mit Vorwürfen zu Röttke, שהוא לא הצליח להסדיר את דבר. dass etwas nicht arrangieren konnte. ואתה אומר לו את מה שהוא רושם מפיך. התרשומת הזאת בוודאי איננה מדברת טובות על רטקה. Und Sie sagen hier, was nachher im Vermerk niederschreibt. Dieser Vermerk ist ja nicht zu Röttges Gunsten. הוא גם מתחנן בפניך שלא תבצע את האיום הזה. Er fleht Sie auch an, diese Drohung nicht durchzuführen. נכון? Ist das richtig? Es ist richtig, aber es ist nicht richtig, dass ich so etwas gesagt habe, denn ich konnte es ja gar nicht sagen. Gerade wenige Tage vorher liegt der Befehl Himmlers vor, wonach das angeordnet ist. Es wäre ja von mir eine nicht denkbare Unmöglichkeit, überhaupt undenkbar. Es wäre eine leere Drohung. Es wäre von Ihnen eine leere Drohung gewesen.
Herr Richter, praktisch und in der Praxis hat nicht einmal Röttge es glauben können, dass das von mir eine Drohung, selbst eine Drohung hätte sein können. Denn Röttge hat ja ganz genau gewusst und es lag ja, ich habe ja diesen Befehl, den ich von Müller mitbekam, nach Paris gebracht und habe ihn dort gezeigt. Also ging aus diesem Befehl hervor, dass Himmler befohlen hat, alle Juden aus Frankreich zu deportieren. זה נכון, אבל זה לא יכול היה להיות נכון שאני אמרתי כדבר הזה. רק ימים אחדים לפני כן ציווה הימלר על גירושם של כל היהודים מצרפת. ולכן היה זה דבר שאיננו, אשר לא ייתכן, כבוד השופט הדוקטור הלוי, היה זה אולי משום איום נבוב. הנאשם איום נבוב. כן, איום בעלמא. איום בעלמא. כי הרי רטקה ידע בדיוק שלא יכולתי לעשות כדבר הזה, ממש עוד שאני עצמי הוא שהעברתי והבאתי את פקודתו של הימלר לפריז והראיתי אותה שם. Außerdem, Herr Richter, widerspricht sich direkt, denn wenn ich hier dem Röttge sage, dass ich nicht einmal Müller den Ausfall eines Zuges melden möchte, weil ich hier eben das Donnerwetter befürchte, dann kann man doch wohl nicht gut glauben, dass ich auf der anderen Seite so mächtig gewesen hätte sein können, um ganze Länder als Abschubland entweder zu befehlen oder abzubestellen. יש כאן גם סתירה פנימית, כבוד השופט, שהרי מצד אחד אומר אני כאן כי ירא אני בפני הרעם שיראים עליי מולר, ואינני יכול מצד שני להיות כל כך חזק ועצום עד אשר אכריע אני על ויתור על גירושים מארץ שלמה. ובכן, כאשר דנקר כותב עליך אנשי, זה לא נכון. כאשר רטקה כותב עליך Eichmann amar, זה לא נכון. Also wenn Dannecker schreibt, entschied, ist das unwahr. Wenn Röttke vermerkt, er sagte, ist das unrichtig. לכל זה אנחנו לא צריכים להאמין, רק לך. All diese Vermerke sollen wir nicht glauben, nur Ihnen sollen wir glauben. Nein, nicht mir, Herr Staatsanwalt, obwohl ich mich bemühe, die Wahrheit zu sagen, sondern den Dokumenten und dann bitte ich, versuche es nach der Vernunft, denn es ist ja unvernünftig, wenn Röttge so etwas schreibt. Wie kann ich in dem Fall, ich sage das eben, solch einen grundsätzlichen Befehl auslösen von eigener Machtvollkommenheit heraus, wenn ich auf der anderen Seite zaudere und zögere, meinem Chef den Ausfall eines einzigen Zuges überhaupt nur zu melden. Weil Sie der Sonderbeauftragte von Heydrich sind. Dann hätte ich ja doch... alle Kräfte wegen Juden gehabt haben. Deshalb konnten Sie es tun. Nein, dann hätte ich ja bezüglich dieses Zuges nicht mit Müller irgendwie vorsichtig sein müssen. Da hätte ich bedeutend mehr Vollmachten gehabt. לא, לי, אדוני היועץ המשפטי, יש להאמין, אף על פי שאני משתדל לומר אמת, אלא יש להאמין למסמכים. היועץ המשפטי, אבל אלה הם המסמכים. הנאשם, למסמכים ולתבונה. הן לא יובן, וזה לא ייתכן, כפי שכבר הסברתי לפני רגע, שאני מסמכותי שלי ומכוחי שלי אתן פקודה עקרונית ומרחיקת לכת כזאת. הן מהסס אני אפילו וירא לספר למילר על רכבת אחת שלא יצאה בעיתה. היועץ המשפטי, מפני שאתה מיופה כוח המיוחד מטעם היידריש ולך כל הכוחות. הנאשם, ואז, הרי אז לא הייתי מהסס לספר למילר על רכבת אחת אילו היו לי הרבה יותר סמכויות. באמת לא היססת כלל, אלא רק איימת בזה על רטקה. זה הכל. Sie haben auch wirklich nicht gezögert, sie haben damit nur dem Röttke gedroht. Und das wäre alles. נכון? Ist das richtig? Ich habe es so gesagt, wie ich es eben ausgeführt habe, und ich kann dem wirklich nichts mehr dazufügen, denn es ist das, was die Wahrheit אמרתי זאת כפי שהסברתי זאת לפני רגע קט, ואינני יכול באמת להוסיף על כך, כי זה תואם את האמת. כן. אדוני עובר לפרק אחר? כן, כבודו.
מהאוזנה יש לי משאלה קטנה. היום נתעוררו שאלות גיאוגרפיות, ושם לא היה כל ברור ביחס במזרח מה סופח לרייך. המפה שהמצאתי אז כן, אבל אולי על ידי כמה שאלות לנאשם אפשר לברר את זה באחת הישיבות הבאות. ברצון. אולי זה יכול לעזור לנו. כן, אם הוא יוכל לעזור לנו. אני חושב שהדרכה יותר טובה נקבל מן המפה שזוהתה כאן, אבל כמובן שאם בית המשפט מביע משאלה כזאת, אני אמלא את זה בהסתכלות. אולי שהנאשם יקבע עמדה לכך, ביחס לסמכותו. כן, אולי אנחנו נתלה מחדש את המפה ברשות בית הדין. טוב, נעשה את זה מחר בבוקר. כן. תודה רבה. כן. טוב. נפסיק עכשיו, הישיבה הבאה מחר בבוקר בשעה 8:30. בית משפט! Hier liegt was. Ja. This building was originally designed as a theater. It has been rushed to completion in order to serve as the temporary courthouse in which the State of Israel will bring Adolf Eichmann to trial. The 15-year hunt was over. Adolf Eichmann, most elusive of the major Nazi war criminals, will be tried in what some people call the trial of the century. I am against the trial. Why? I don't feel one man can pay for the crime of killing 6 million Jews. Do you think it's a good idea to remind people of all these things again? The responsible persons are dead now. This doesn't do any good. More than 700 reporters and cameramen have come to Jerusalem. This is always a page one story. There will be 750 spectators in the auditorium, and the accused man will step into a cabin of bulletproof glass. Adolf Eichmann, אתה מודה שאתה שותף לרצח של מיליונים יהודים. Da blieb mir ja nichts anderes übrig, da musste ich gehorchen, was befohlen war. No one is now in doubt that Eichmann is going to have a fighting defense. Nein, das stimmt nicht. Das stimmt nicht. Sehen Sie hier, dass tatsächlich Gideon Hausner Eichmann packen kann? Sondern es ist ein ungewöhnlicher Angeklagter und man müsste eigentlich ungewöhnliche Methoden anwenden, um ihn irgendwie zu packen. Que tous ses comportements, que toute son attitude était normale. On peut devenir Eichmann sans cesser pour autant d'être normal.